Radio Blitz. Dein Webradio von Grenchen. Es war 7 Uhr. Der Blitzableiter. Rock und Metal mit dem Miguel Colatrulio. Radio Blitz. Dein Webradio von Grenchen. Hallo zusammen, wir sind der Katie Fact aus Wedischwil. Vielen Dank an Radio Blitz, dass wir da dabei sind. Ihr hört den Blitzarbeiter mit dem Migu. Viel Spaß. Hey guys, how are you? This is Johnny Frontman from Haifa Rosa and you're listening to Radio Blitz, baby. Rock on, guys. Ciao zusammen, hier ist der Tommy von Tola. Ihr hört Radio Blitz. Bang your head. Bang Your Head ist das eine, das wir heute sicher wieder machen, weil ich habe gesehen, es hat wieder geile Songs in der Playlist von mir, oder besser gesagt, nein, von meinen Gästen, die heute da sind. Heute sind wir nicht ganz 100, und zwar nicht die Gäste, die da sind, die sind alle, glaube ich, ganz 100 ungefähr. Wobei, wir sind, glaube ich, nicht alle immer ganz 100. Aber heute sind wir im 99. Blitzableiter angekommen. An dem 11. September 2024 ist das tatsächlich der 99. Blitzableiter. 98 Mal habe ich es einigermaßen hergebracht, würde ich jetzt mal behaupten. Und ich gehe davon aus, dass wir das auch heute wieder so machen. Für mich ist es wieder eher eine ruhige Sendung, weil heute ist wieder ein Heavy Mental mit der Metal Church, in Zusammenarbeit mit der Metal Church. Und da bin ich nur ein bisschen an den Knöpfchen am Anfang und am Schluss ein bisschen beschäftigt und darf doch ein bisschen zuhören, was meine Gäste mit ihrem Gast, den sie eingeladen haben, wollen besprechen. Der heutige Gast, wir kommen näher drauf, hat unter anderem ein Buch geschrieben, wo ich einen Teil davon auch schon gelesen habe und festgestellt habe, dass ich doch den einen oder anderen gemeinsam habe mit diesem Gast. Wir kommen später drauf. Wie immer starten wir aber in Blitzableiter rein mit dem Startsong von der heutigen Sendung und der hat meistens nichts mit dem Rest der Sendung zu tun. Wir gehen nochmal zurück ans Gravel Pit Festival, das das Wochenende war. Vor 2 Wochen waren Bea und Manu bei mir im Studio vom OK, vom Gravel Pit, und jetzt bin ich 2 Tage lang dort und die sind im Fall auch nicht ganz 100. Was die dort auf die Beine gestellt haben, ist absolut Weltklasse. Es war der Hammer gewesen. Es hat mega Spass gemacht und ich gehe auf jeden Fall wieder. Und für die noch nie waren, ich könnte euch jetzt so viel Zeug erzählen, aber ihr müsst selber schauen. Was für mich musikalisch eines der Highlights war, wahrscheinlich das Highlight war, ist Capsula. Ich hatte das Glück gehabt, dass ich sie am Freitag vorher noch kurz getroffen habe, oder besser gesagt am Donnerstag vorher kurz getroffen habe und nachher nach dem Konzert noch mit ihnen geredet habe. Ganz coole Leute aus Argentinien und darum spiele ich euch gerne noch einmal einen Song von ihnen, und zwar Rayo Oscuro. Der kommt im November auf dem neuen Album raus. Könnt ihr bei mir mal hören.
Das also der Startsong in 99 Blitzableiter, wie schon erwähnt. Und jetzt darf ich hier meinen ersten Gast begrüßen. Einer von diesen 3, die hier mir vis-à-vis hocken. Und zwar der Samuel, der Metal-Pfarrer Hug. Sali, Samuel. Ja, guten Abend Mikko, guten Abend Metal-Welt. Hoffe, dir geht's gut. Das ist doch so ein Moment her, wo wir uns das letzte Mal gesehen haben. Danke, mir geht's gut. Die Zeit war mega intensiv. Vielleicht können wir noch darauf zu reden, was alles war. Aber es geht mir zum Glück gut. Ja. Besser als mir. Vielleicht hört ihr es daheim ganz leicht ein bisschen stimmlich lädiert. Das hat einerseits damit zu tun, dass ich am Wochenende nicht nur im Bett bin gelegen und zweitens tatsächlich leidet es mir jetzt auch ins Nest. Ich weiss auch nicht, ein bisschen am Schnuddern. Aber ich muss ja heute, wie gesagt, nicht so viel reden. Wir haben wieder ein Heavy Mental vor uns und wir wollen schnell darüber reden, was das Heavy Mental überhaupt eigentlich ist, für die jetzt vielleicht das erste Mal eingeschaltet haben. Genau, also es ist ein Wortspiel. Gell? So viel ist ja klar, es hat etwas mit Heavy Metal zu tun, aber eben auch mit dem Geist. Und es geht wieder darum, wir wollen miteinander ins Gespräch kommen mit unserem Gast über, was ist eigentlich Metal, was ist die Kunst, was ist die Kultur, aus einer Perspektive von jemandem, der in den Szenen etwas zu sagen hat, mit intensiv unterwegs ist und wir dort auch ein bisschen hinter die Kulissen schauen von dieser Metal-Kultur, auch die Biografie von diesen Menschen und das Erlebnis und vielleicht auch ihr Verhältnis natürlich. Wir sind Kirche als Metal Church auch. Wie ist das mit dem Glauben und was spielt das Ganze für eine Rolle im Leben und Wirken von dieser Person? Also das könnt ihr euch darauf freuen. Es gibt wieder einen interessanten Talk hier. Und du hast heute wieder Verstärkung mitgenommen. Die letzten 2 Mal war er nämlich nicht dabei gewesen, der Silas. Genau, jetzt ist er wieder da. Machen. Genau, der Silas. Schön. Hallo Silas, bist du auch da? Ja, ich bin wieder unter den Lebenden. Wir sind sehr froh. Wir sind froh, genau. Das entlastet der Samuel auch noch ein bisschen. Genau. Ja, da kann man helfen vorbereiten, genau. Aber ich bin mega froh, dass der Silas das Gespräch leitet. Der macht das nämlich super. Da freuen wir uns definitiv drauf. Ja, was ist passiert in der Zwischenzeit so über die Sommerferien sozusagen? Ja, wir haben uns im Juni das letzte Mal gesehen, hier im Heavy Mental. Und ja, wir haben Greenfield gehabt, zum Beispiel, oder? Und das ist ja für uns als Metal Church das Highlight. Dort dürfen präsent sein und wir haben ja 2 Angebote ansprechbar. Unser Seelsorge-Zelt, Begegnungszelt und eben auch die Kapelle. Und wir haben mittlerweile so ein bisschen ausgewertet, auch unsere Statistik. Und es ist noch krass, wir staunen. Also es sind wir sind rund um die Tour da, es sind 1400 Personen bei uns ein- und ausgegangen. Und wenn man jetzt das hochrechnet auf die 75'000 Besucher, ist es so, dass man sagen kann, also auf 100 Greenfield-Besucher ist je jemand bei uns in der Ansprechbar gewesen und jemand in der Kapelle. Und das ist natürlich mega cool, so zu sehen, ja, dass wir da wirklich mit drin sein und die Feedbacks zeigen auch wirklich für Menschen am Festival dürfen einen Unterschied machen. Mein Bruder ist auch vorbeigekommen, aber er hat die, glaube ich, nicht angetroffen. Er hat gesagt, welches ist jetzt hier der Metal-Fahrer? Also er hat die ja schon gesehen auf Fotos ja, und so. Genau. Aber dort hat er die, glaube ich, nicht angetroffen. Aber dafür haben wir noch am Summerside getroffen, genau. Genau, ja. Ich bin nachher natürlich auch sonst einfach unterwegs an anderen Festivals, die da waren. Eben, das war Summerside, da war Manried Open Air, es war das Rock the Lakes, es war Riverside, es war letztes Wochenende das Meesauf, genau, ganz viele wunderschöne Begegnungen, tiefe Begegnungen, coole Sachen erlebt, offen die Herzenstüren. Das ist ein riesiges Privileg. Zwischendurch wird auch noch geheiratet, habe ich gehört sagen. Genau, ja, wir haben 3 Hochzeiten dürfen haben, diesen Sommer. Ich mache die Vorbereitung auch mit meiner Frau und darf die meisten dann auch mit ihr durchführen. Aber es hat auch eine am Greenfield, die habe ich dann alleine gemacht, genau. Die zweite Trauung, das war ein Bärli aus Frankreich, wo das Greenfield ganz einen wichtigen Platz hat in ihrer Beziehung. Und ja, habe dort in der Kapelle dürfen wieder eine Trauung machen. Also da, das ist eine sehr spannende Sache. Ich verfolge ja das in den sozialen Medien, da ich eigentlich ich bin noch nie am Greenfield gewesen, ist ja leid, aber ich bin tatsächlich noch nie am Greenfield. Du bist an Haufen anderen Orten. Ja, eben zu viel, das ist ja so. Gut, was gibt es sonst noch? Was habt ihr noch gemacht mit der Metal Church? Ja, es ist natürlich als Programm weitergegangen. Wir haben eine Gruppe von uns ist in Britannien, hat gemeint, Kirchenferien gemacht, in der Britannien am Meer. Wir haben mit Freunden vom Himmelfahrtskommando, die ein Festival, eine Party gemacht haben, in den Alpen auch einen Brunch-Gottesdienst gefeiert. Wir haben mehrere Bibel- und Bio-Metal-Treffen gehabt. Wir haben schon wieder ein Heavy Sanctum im Soho gehabt.
am 1. September. So, das ist so das normale Programm, das wieder ausgelaufen ist. Und ein grosses Highlight haben wir noch gehabt. Ich glaube, da kommen wir mit dem mal wieder zu der Musik. Eine von unseren Gottesdienstbands, Adoramus, durfte auf Wacken reisen und dort spielen. Sie haben den Gottesdienst am Mittwochabend in der Dorfkirche gestalten. Das ist natürlich ein Ritterschlag. Und hat uns eine Freude gemacht. Das ist natürlich auch cool. Ja, das ist sicher etwas Spezielles. Nicht, dass wie soll ich sagen, ich bin auch noch nie am Wacken gewesen. Das ist für mich zu gross, da gehe ich kaputt, wenn ich da jedem Ding nachsäckeln will. Ich gehe wegen der Musik und dann wird das aber für mich relativ schwierig. Weil dann weiss ich, welche 7 Bands ich verpasse, während ich eine am gesehen bin. Darum gehe ich aber gar nicht. Aber ja, es wäre sicher mal sehens- und hörenswert, das Ganze. Genau. Ja, wir hören doch einen Song, den wir im April im Gottesdienst aufgenommen haben. Es ist eine Live-Aufnahme, es ist keine Studioaufnahme, aber ein Song, Hunger von Adoramus. Ja, ist gut.
Anger, eine Live-Aufnahme von der Band Adoramus. Das ist ja die Hausband von der Metal Church. Und bei mir ist der Metal-Pfarrer. Und wir haben vorhin schnell darüber geredet. Summerside ganz leicht angekritzt. Und jetzt möchte ich noch schnell wissen, was ist. Du bist am Summerside gesehen, 3 Tage lang. Gibt es für dich irgendein Highlight? Ja, der Schlamm natürlich. Nein. Das war super gesehen. Das ist das, was der angehängt hat mit der Zeit. Ich würde sagen, für mich das Highlight war Tarja Turunen, als ich mir das noch überlegt habe, auf heute Abend auch. Einfach von der ganzen Stimmung, von ihrer Ausstrahlung, Präsenz, das war so positiv, musikalisch grandios. Sehr, sehr cool. Wenn Megadeth ein Fullset gespielt hat, dann wäre wahrscheinlich Megadeth noch weiter oben gewesen. Aber ja, es war nur eine halbe Stunde gewesen und so. Da hat es ein paar Sachen hindurchgegeben, die nicht funktioniert mit Wetter und Co. und Sachen. Ja, schade gewesen, aber die halbe Stunde war ja super gewesen. Aber darum hat es nicht zum Highlight gelangt. Genau. Ja, für mich ist natürlich Megadeth trotzdem ein riesen Highlight gewesen. Wir haben Megadeth 50 Meter neben der Bude und 3 Kilometer neben der Wohnung gespielt. Ist es also schon noch cool. Tarja, muss ich ehrlich sagen, ich habe schon ein paar Mal live gesehen. Meine Frau ist eher Fan, würde ich jetzt mal sagen. Ich bin dann etwas gegessen. Aber es hat auch super getönt. Und ich finde es ja cool, sind die Musikgeschmäcker dermassen verschieden, dass man eben auch mal andere schicken kann. Und ich konnte dann gemütlich etwas essen. Genau, oder eine gute Musik im Hintergrund. Genau. Gut, wir wollen gar nicht mehr gross lang drum umschnurren, weil es warten hier noch 2 andere Leute, die etwas zu erzählen haben heute. Genau, aber ich würde sagen, was uns immer wichtig ist, ist eigentlich die Möglichkeit für die Interaktion, also ihr Leute, die jetzt zuhören. Wenn euch während dem Gespräch irgendeine Frage auftaucht, die euch interessiert, dann schreibt uns die auch. Bis jetzt haben wir hier im Radio noch nicht wahnsinnig viel Gebrauch davon gemacht, aber uns ist wichtig, dass die Möglichkeit da ist. Ihr müsst auch nicht, aber wir freuen uns, wenn ihr das nutzt, wenn ihr auch Fragen habt. Unbedingt. Und die können das auf 2 Wegen machen. Unsere Studionummer, die mir jemand zuhören, kennen sie wahrscheinlich schon. 079 930 55 88. Da könnt ihr sogar auch eine Sprachnachricht drauf machen, wo ihr die Frage gerade auch stellt. Dann kann ich sie live über einen Sender lassen, dann muss ich sie nicht selber stellen. Oder ihr könnt über Samu, oder besser gesagt über die Metal Church Nattel gehen. Genau, unsere Streaming-Handy-Nummer, das ist 079 739 0959. Und wenn es schnell gegangen ist, könnt ihr auf der Metal Church-Seite metalchurch.ch unter Kontakt findet ihr die auch. Und wenn ihr mir eine Sprachnachricht macht, dann findet ihr den Weg schon zum Mikro und aufs Studio-Handy. Bringen wir irgendwie her. Also von dem her kommt das sicher. Was, ja, ich würde sagen, wir fangen dann mit dem Talk an, aber ich habe noch einen Song mitgebracht, so, wo ihr euch jetzt darauf einstimmen könnt. Und zwar am Freitag kommt das neue Album raus von Stryper. Das ist ja die christliche Veteranenband und sie haben die letzten 2 Alben schon sackstark gedeucht und das, was ich jetzt von dem neuen Album gehört habe, tönt auch wieder sehr, sehr stark. Also ich finde es cool, es gibt eine Menge so Bands, die gibt es einfach noch und die machen mal noch ein Konzert und das ist irgendwie durch, aber das lebt einfach nur vom alten Renommee, aber bei Stryper ist wirklich die musikalische Stärke also einfach nach wie vor top. Und von dem freue ich mich mega auf den Freitag, wenn das ganze Album rauskommt. Und ich habe euch einen Song mitgebracht, der heisst End of Days. Da hören wir uns an und dann schlage ich vor, starten wir gerade mit dem Silas unbedingt. Und seinem Gast.
Blitzableiter. Rock und Metal. Ja, und jetzt hat die Stimme sich geändert. Und jetzt fragt ihr euch sicher alle, was ist passiert? Migu? Erkältet? Nein, hier ist der Silas, genau. Ich bin auch da als Teil vom Team von Metal Church. Der Samuel, der Metal-Pfarrer ist, nimmt mich da irgendwie auch mit, aus irgendeinem Grund. Wahrscheinlich auch ich gerne schnorren. Und das machen wir jetzt. Aber natürlich nicht mit mir alleine, sondern mit einem Gast, den ich da habe. Und zwar ist das der Oliver Heldstaub. Ciao, Oliver. Ciao, Silas. Und du bist Zweig. Tipptopp. Sehr gut. Ja, genau. Ich kenne dich auch noch nicht. Genau. Ich bin also auch gespannt. Wir haben kurz zusammen telefoniert und Genau. habe so ein paar Sachen von dir gesehen, gelesen und gehört. Aber jetzt freue ich mich, dich ein bisschen kennenzulernen. Genau. Vielleicht schnell für die das Format noch nicht so kennen. Die Idee ist, dass wir uns vor einem Zeitchen darüber unterhalten haben, dass so ein bisschen in dieser Community, wo wir unterwegs sind, so in dieser Schnittmenge von Metal Church, wo wir halt irgendwo mit Metal zu tun haben, aber auch mit Kunst, Musik und eben halt auch mit Kirche, dass so ein bisschen in diesem Dreieck, dass wir da ziemlich viele unterschiedliche, spannende Menschen haben und spannende Projekte und Ansichten und Perspektiven und dass wir eigentlich die auch ein bisschen in den Vordergrund stellen, mit Leuten reden, wollen Sachen herausfinden, wollen auch vergleichen, wollen voneinander lernen und profitieren. Und das machen wir auch. Und jetzt haben wir heute jemanden da, der wieder eine neue Perspektive dazu bringt. Und da bin ich sehr gespannt. Genau, kannst du ganz kurz sagen, wer das du bist? Ich habe mir das überlegt, wie ich das am besten mache. Und ich bin vorhin kurz entschlossen, eigentlich dazu gekommen, dass ich das vielleicht gerade am besten mit der ersten Seite von meinem Buch mache. Bleiben dann vielleicht Fragen offen, vielleicht auch nicht, wir werden es hören. Das fängt so an. Oliver Heldstaub, 1976 geboren, kennt bis dato niemand. Er lebt und arbeitet im Berner Oberland, ist glücklich und freiwillig verheiratet, hat 2 tolle Kinder und einen immensen Verschleiß an Haustieren, was allerdings nicht seine Schuld ist. Außerdem ist er Spengler Sanitärinstallateur, soziokultureller Animator, Vater und Ehemann aus Leidenschaft sowie ein verdammter Metalhead. Sehr schön. Und das ist der Anfang von was für einem Buch? Das ist der Anfang von meinem Buch Metallschmiede, wo ich eigentlich so meine Kindheit, respektive die Jugend, habe aufgerollt und gemerkt, dass Heavy Metal und Hardrock mir das Leben lang begleitet. Also machst du quasi das Gegenteil von den meisten Biografien, oder? Die meisten Biografien werden von irgendeiner ganz berühmten Person geschrieben, aber nicht selber, sondern die machen sich ein paar Sprachnotizen und irgendein Ghostwriter töckelt irgendetwas zusammen. Und bei dir ist es umgekehrt, die kennt man wahrscheinlich noch nicht so, nehme ich mal an. Richtig, ja. Genau, so wie du selber beschreibst, so, ja, genau. Aber du bist hergeguckt und hast selber ein Buch geschrieben. Warum hast du das Gefühl gehabt, wie ist das entstanden? Ich meine, hast du eines Tages plötzlich das Gefühl gehabt, ich muss jetzt ein Buch schreiben? Das ist eigentlich so entstanden, ich habe schon früher gerne geschrieben. Und ich habe das aber recht lange auf die Seite gelegt, weil ich einfach das Gefühl hatte, das, was ich da zusammenbrösmele, das interessiert keine Sau. Und auf das Mal habe ich gemerkt, durch das Lesen von das, was du angesprochen hast, all die Rockstar-Biografien, ich habe ziemlich ein grosses Regal voll von denen. Und plötzlich ist mir so die Idee gekommen, das, was die da zu erzählen haben, können sie ein gewisses auch nur erzählen, weil es ja uns gibt, der Fan. Und dann habe ich mich so einfach zurückbesinnen, wann war mein erstes Konzert gewesen, was war das für ein Konzert gewesen, was waren Erlebnisse gewesen, unter anderem mit diesen Konzerten, was hat man da erlebt? Und auf das Mal hat es mich einfach gepackt und ich habe mal angefangen, einfach an Kompi zu hocken und davon einzutöckeln. Und in der Kürze habe ich gemeint, es ist relativ gut gelaufen, wo ich so meine, ich sage mal 250 Seiten habe hatte. Und dann ist die Frage auf das Mal gekommen, was mache ich jetzt mit dem ganzen Karsumpel, den ich da aufgeschrieben habe? Weil die Frage im Rücken, oder respektive das Gefühl von, es interessiert ja keine Sau, das war immer noch da gewesen. Aber immerhin hat es dich selber genug interessiert, dass du den ganzen Arbeitsprozess auf dich genommen hast. Und das ist auch wieder ein Indikator dafür, dass es ja eine bestimmte Aussage wie muss haben, sonst hättest du es ja auch nicht gemacht. Genau, also mich hat es selber mega interessiert. Ich habe plötzlich gemerkt, wie ich so rückwirkende Sachen einfach wieder selber lustig gefunden und gemerkt habe, hey, es ist mega cool, was man eigentlich schon
alles erlebt hat, mit und rund um einen Metal, um einen Hardrock herum, dass ich bin dran geblieben an dem Ganzen. Und nachher mir wirklich überlegt habe, mal, zumindest für mich, möchte ich die ganze Sache mal gebunden haben, um einfach zu schauen, wie fühlt sich das an und können sagen, du, ich habe mal, eben das, wo wir auch viel gesagt haben, du bist erst 48, was hast du schon zu berichten? Und dann musste ich sagen, du, ich weiss eigentlich auch nicht, aber zwischen 10 Buchdeckeln hat es gelangt. Es sind immerhin 300 Seiten geworden und ja, so habe ich das nachher einfach mal lanciert und habe das Buch dann auch zum Lesen in einer anderen Fassung noch jensten Leuten verteilt. Einfach zum mal Feedback einholen. Wirklich mit dem, hey, lies es, aber sag mir, was du denkst. Ganz ehrlich, weil wenn ich gemerkt hätte, es sagt jeder, das ist ein Riesenkack, dann hätte ich es verworfen und nicht weiterverfolgt. Mhm. Spannend ist ja, mit aller Unterschiedlichkeit von Gästen, die wir hier haben, dass gewisse Sachen sich eigentlich immer wieder ein bisschen überschneiden. Und gewisse Fragen, die wir eigentlich immer wieder stellen, ist, ja, wie bist du das erste Mal mit dem in Kontakt gekommen? Und dort hören wir immer ziemlich ähnliche Geschichten. Ich habe jetzt dein Buch nicht gelesen, aber ich kann mir gut vorstellen, dass ich das eine oder andere werde hören, wo mir auch ein bisschen bekannt vorkommt. Und auch für die jetzt zum Zuhören sind, wenn ihr sagt, das kenne ich, das war bei mir 1:1 auch so gewesen, gebt doch eure Inputs auch rein. Wir haben die Telefonnummern erwähnt, genau. Und wenn ihr irgendwie einen Beitrag habt, ja, weil du hast gesagt, die Szene funktioniert nur durch einen Fan. Und, würde ich sagen, ja. Und dort können wir uns ja irgendwie auch ein bisschen solidarisieren und merken, Moment, das, was ich erlebt habe, ist nicht einfach nichts, sondern es gibt ganz viele andere, die ein ähnliches Ding haben und das gibt ja dann auch wieder das Gefühl von Community. Aber eben Fan, wann bist du Fan geworden und wie? Ich sage mal, so wie ich es aus der Erinnerung raus auch im Buch habe verfasst, ist das zwischen 11 und 12 gewesen, so in dem Zeitraum, wo das Ganze wirklich, also mit Europe hat es zum einen angefangen, was der Klassiker war, das ist auch noch so, es hat sich mit den Eltern vertreibt. Dann auch Bon Jovi, irgendwie schön poppig und gleich ein paar Gitarren und coole Solo. Und ja, das war so in dem Zeitraum, wo ich einfach gemerkt habe, hey, da ist etwas, da passiert mit mir etwas, wenn ich die Musik höre. Klar ist vorher aufbauend, sage ich mal, ja, Boney M, ABBA, das, was alles da war, auch gewisse Country-Platten, die bei den Eltern sind rumgestanden, Beach Boys, Beatles und so. Und auf das eigentlich aufbauend. Ich kann dir aber gar nicht mehr sagen, wenn das erste Mal also bewusst wahrgenommen habe, dass ich dem nachher wirklich auch nachgesäckelt. Das fehlt mir bis heute. Aber seit es da ist es geblieben. Du hast erwähnt, so in einem halben Nebensatz, das war für deine Eltern auch noch okay gewesen. Ich glaube, wir können es vielleicht ein bisschen an dem festmachen. Wo war der Moment gewesen, wo du hast gewusst, da sind, glaube ich, jetzt meine Eltern nicht mehr dabei? Ja, das ist erst ein paar Jahre später gewesen, wo ich selber aber für mich, also ich schicke noch schnell voraus, meine Eltern haben sich dann so, als ich 10 war, mal getrennt. Und dann bin ich bei der Mutter daheim gewesen. Und solange sie eben Bon Jovi und Europe Sonne hat mitgesungen, habe ich mir sagen, ja, möchte ich mich jetzt da ja ein bisschen abnabeln und nicht mehr unbedingt mit der Mutter zusammen, also geschweige denn das Konzert schon gar nicht, aber sicher auch nicht, dass sie den Refrain gleich mitsingt wie ich. Und dann habe ich schon gemerkt, da ist die langsame Phase, der gleich mal von, ich habe dann schnell mal ins Death Metal Genre gewechselt und bin dann da an Benediction und Morbid Angel ist dann gleich mal gekommen. Und ich habe mir dort auch gar nicht so gross überlegt, also gefällt mir jetzt das wirklich, sondern es hat coole Sachen drauf gehabt. Anders war mir ganz klar zu hart gewesen und auch die Bilder zu grusig, aber ich wusste, das gefällt sicher den Eltern nicht mehr. Und darum habe ich das gehört. Also nicht, ich muss es klar auch sagen, nicht nur aus rebellischem Akt, sondern es ist schon etwas dabei gewesen, was mich auch bei diesen Sachen fasziniert hat. Genau, was ihr jetzt im Radio nicht seht, offensichtlich, weil es ist ja also nicht ein visuelles Medium ist, aber er hat jetzt da ein Shirt an mit einem toten Shadow mit Krone drauf und die Arme sind tätowiert also die Ästhetik ist ja eben wahrscheinlich nicht nur einfach rebellisch geblieben, sondern das ist auch einfach jetzt so ein bisschen Teil geworden von deiner Kultur, oder? Absolut, ja. Aber ich finde es noch spannend, dass du eben sagst, dass eben Metal nicht sich ausschliessend für dich zu dieser Zeit hat als Musik definiert, sondern es hat auch doch ein bisschen mit einem Lebensgefühl zu tun.
Und mit der Aussage, die du deinen Eltern gegenüber halt irgendwie auch gemacht hast, oder? Ja, sehr. Und gerade eben in dieser Zeit, sage ich mal, vor der Trennung, ist der Metal wirklich das gewesen, wo ich auf einmal gemerkt habe, wo mir Kraft hat gegeben, wo mir die Zeit auch irgendwie hat positiv durchstehen. Und wo mir so ist bewusst wurde, bei all dem, was ich vielleicht bei den Eltern gesucht habe und nicht habe bekommen, habe ich einfach durch die Musik das wie können verarbeiten und habe gemerkt, dort habe ich etwas, wo mir Halt gibt, wo mir Kraft gibt und wo ich drinnen bin, ja, auch ein bisschen vergessen Ja. vielleicht. Du hast eben erwähnt, dass du schnell so ein bisschen im Death Metal gelandet bist und Obituary hast du vorher erwähnt, oder nicht? Noch nicht, aber Noch das nicht, ist ein sehr aber gutes das- Stichwort. Genau, ich habe das Gefühl, wir gehen doch mal ein bisschen in die Musik rein, die für dich ist, relevant wurde. Und du hast uns da so eine Liste mitgegeben, Songs, und dann würde ich sagen, dann würden wir doch von Obituary Chopped in Half hören und dann schnell ein bisschen darüber reden. Ja, das war Chopped in Half von Obituary. Wahrscheinlich nicht ein Song, den deine Mutter hat mitgesungen, oder? Garantiert nicht.
Genau, wir haben es vorher davon gehabt, so ein bisschen, die Musik auch so ein bisschen als Abgrenzung, so im Generationenübergang. Und ich habe dich eben gefragt, wo ist der Moment gewesen, wo du gemerkt hast, jetzt konsumiere ich aber etwas, wo wie bewusst meine Eltern nicht dafür sind. Und wie ist das für dich gewesen, so? Also du meinst vom Gefühl her, Ja. mich bewusst dafür zu entscheiden? Das ist eine gute Frage. Also zum einen hat es mir sicher gut getan, einfach zu merken, es gibt doch noch etwas, was ich so für mich habe. Vielleicht blöd gesagt, ganz egoistisch. Einfach, das ist jetzt etwas, wo ich für mich kann leben und lieben, ohne dass da jemand von der Seite reinfunkt. Und eben zum anderen hat es mir wirklich extremen Halt gegeben und auch einfach Sicherheit. Wo ich so gemerkt habe im Alltag, irgendwie, ich bin mit Musik aufgestanden, das war mein Wecker gewesen, und ich bin mit Musik ins Nest gegangen, bis ich pennt. Und von dem her ist wirklich hat es eine grosse Bedeutung für mich. Und da sind wir jetzt schon mit dem Thema, oder? Du hast so Sachen gesagt wie eben Sicherheit und Halt. Und so im Rahmen von Metal Church, wo ich halt viel unterwegs bin, ist ja lustig, dass diese Wörter ja auch gesagt werden, aber in einem komplett anderen Kontext. So. Und dass die Vorstellung, dass ich jetzt etwas mache, was quasi gegen etwas ist, dass das mir wieder selber Halt und Sicherheit gibt, finde ich sehr, sehr spannende Gedanken. Deine Eltern, du hast mir das schon am Telefon quasi erzählt, die haben auch so einen Bezug so ein bisschen zum Christentum gehabt, ist das richtig? Ja, also mein Vater ganz sicher, also sein Vater war schon Pfarrer gewesen, und mein Vater ist nicht auch in die Richtung gegangen, aber das Christentum ist immer ist ein grosser Teil gewesen. Ich sage mal, ist zwischenzeitlich vielleicht nicht ganz so gelebt worden, wie es vielleicht der Vater hätte wollen. Und, aber seit der Trennung von den Eltern ist das für ihn wieder ganz klar ein Teil im Leben, der ihm sehr Kraft und Halt hat gegeben. Und dann auch wieder aufgeploppt ist vielleicht ein blödes Wort, aber wo wirklich wieder in den Vordergrund treten für ihn wirklich sehr, sehr stark ist geworden. Und für die Erziehung von dir, hat das einen Einfluss gehabt? Ein gewisses, ja. Ich bin zwar bei der Mutter geblieben und der grösste Teil bei ihr gewesen. Sie aber auch 14 Tage sind wir seinerzeit zum Vater, und in dieser kurzen Zeit haben wir natürlich schon Einfluss mitbekommen, wie das Betten vor einem Essen, vielleicht auch vor einem Ausflug, wie sagt man, ja, dass alles gut geht, Fürbitte, dass das toll wird, dass das ohne Unfall abläuft, etc. Und was aber nachher wirklich halt, wo ich es bewusst gemerkt habe, ist halt schon dann gewesen, wo die Musik dann ins Spiel kam. Weil das ist ja, ich glaube, da muss man nicht weit gehen, das ist auch heute teilweise noch in gewissen Kirchenfällen. Hier bin ich jetzt sicher in einer offenen Kirche heute Abend. Aber auf alle Fälle ist die Musik ja immer noch verpönt und des Teufels. Und da haben wir halt schon gemerkt, also ich sage auch zwischendurch mir, weil das hat mein Bruder schon betroffen, der ist 2 Jahre jünger und ist auf der gleichen Schiene, was Musik anbelangt. Und dort haben wir halt schon gemerkt, er hat sich wirklich ernsthaft Sorgen gemacht, also nicht irgendwie fanatisch, sondern wirklich für sich. Hey, also die Vater hat sich Sorgen gemacht. Genau, was passiert mit diesen Jungs, wenn die Musik hören? Und da ist er natürlich, ich sage mal, durch eine Gemeinde oder auch Austausch mit anderen Leuten, ist er sehr getragen worden. Und durch das haben wir halt schon gewisse Sachen auch dürfen erleben jetzt im Nachhinein, wo auf eine Art witzig sind, auf eine Art auch prägend und wo ich aber gleich auch nicht möchte missen oder irgendwie ins Lächerliche ziehen, dass wir eben wirklich an Vorträgen sind, an christliche Vorträge, wo die Rückwärtsbotschaften, das Backward Masking, wo eine Zeit lang... Kannst du das vielleicht schnell noch erklären für die irgendwie das irgendwie unter einem Stein wohnen und ein bisschen verpasst haben? Also, ich muss schauen, dass ich kurz und gut zusammenfassen kann. Unter Backward Masking versteht man, dass wenn man eine Schallplatte, wenn man die rückwärts laufen, wo man ja im Normalfall nur so und so hört, dass da scheinbar beim Pressen von Platten versteckte Botschaften sind dann versteckt worden,
wo sich nachher eben unbewusst beim Hören eigentlich auf den Hörer übertragen und wo einfach Sachen wie zum Beispiel Satan liebt dich oder du kommst in die Hölle oder was auch immer, hat dann nachher auch Streitigkeiten und Fälle gegeben später mit Judas Priest, wo sich Jugendliche haben umgebracht, wo man sie wegen dem hat angeklagt und eigentlich ist nachher recht wirr und weit rausgegangen, das Ganze. Also so ein bisschen der Überbegriff für die das ein bisschen recherchieren, ist, glaube ich, so Satanic Panic, wo sogar in Amerika, glaube ich, ziemlich viel abgelaufen ist. Genau. Und es ist, glaube ich, so kulturell ziemlich breit geworden. Ich glaube, es war nicht nur der Metal gewesen, sondern auch so irgendwie Dungeons & Dragons und alles Mögliche ist oder irgendwie einfach alles, was so ein bisschen eben kulturell so ein bisschen aussenstehend und halt so ein bisschen die Motive hatte, die Symbolik, also so das Düstere, das Dunkle, ist dort einfach so ein bisschen verantwortlich gemacht worden für alles. Und du hast das eben hier erlebt, das heisst, du bist hier an einen Vortrag gegangen, wo auch jemand erklärt, das und das sind die Botschaft, das und das sind die Symbole. Genau. Das war eine Aula vom Schulhaus, wo ich sogar in die Schule bin und schön gemütlich auf der Holzbänkchen haben wir Platz genommen. Also schön autoritär noch im Rahmen. Genau. Es ist so, weil es so ist. Genau, okay. Und vorne, der Herr, der uns das dann erklärt hat, hat sich wirklich auch aufgebaut wie auf einer Kanzel vorne und nachher hat es da ein Beispiel nach dem anderen gebrettert und dann hat man immer erklärt bekommen, was jetzt das angeblich sollte heissen, was da passiert mit einem und was ich leider nicht mehr habe, das hat mit dem Recherchieren sehr schade gedacht. Wir haben am Schluss dann ein Büchlein bekommen, also so eine selber gedruckte Broschüre und da sieht man also von, ich sage mal, angefangen bei ABBA, man hat für alles etwas gefunden. Angefangen bis ABBA. ABBA war auch dort auf der Liste gewesen. Genau, ABBA war auch auf der Liste gewesen, ist etwa gegangen bis CC Top, neben dem Z einfach, und das ist, heute würde man sagen, ist einfach eine Excel-Tabelle gewesen, mit Okkultismus, mit Wortspiel, wo irgendwie... Genau, also nicht einmal das Wortspiel, sondern nicht haben sie wirklich den Überbegriff Sexualität, Drogen, Alkoholismus, Okkultismus, Satanismus. Und hat es einfach überall ein schönes Pünktchen gehabt in dem entsprechenden Fach zur entsprechenden Band. So das Menü, ich hätte gerne das. Genau. Und dann konntest du schauen, wo komme ich vielleicht nicht gerade in die Hölle, wenn ich das höre. Und wo ist der Weg einfach express. Okay. Und also dort bin ich schon recht verwirrt, muss ich sagen. Das heisst, wie ein Teil von dir hat irgendwie das Gefühl gehabt, das macht irgendwie Sinn, und der Teil sagt, das ist komisch. Ich hatte gleich einen inneren Kampf gehabt, weil ich habe bis dahin nie etwas Schlechtes in dieser Musik gesehen. Weil mir hat es ja gut getan und mir hat es irgendwie Power gegeben und ich habe nie etwas Schlechtes damit erlebt. Klar, Bildchen habe ich mir jetzt auch nicht gerade an die Wand gehängt, weil ich das Gefühl hatte, ja, ich will nicht mit dem Hauptraum einschlafen. Aber nichtsdestotrotz, also eben, ich habe nichts Schlechtes erlebt gehabt und wo das nachher vorne, ich habe mich auch nicht mit dem befasst und wäre auch nicht auf das gekommen. Und wenn dir vorne nachher einfach jemand sagt, hey, schau, das haben sie gesagt und das ist schlecht und da Satan und da Hölle, und dann gehst du wirklich so als 12-, 13-jähriger Kneisel gehst hey und überlegst dir nachher, shit, was höre ich da? Für mich war es noch spannend, ich war, glaube ich, etwa 11, 12 wo ich das erste Mal von diesen Sachen gehört habe. Und das Lustige war, weil ich ja zu diesem Zeitpunkt gar keinen Rock oder Metal gehört habe ich quasi erst durch das erfahren, dass es all die Bands gibt. Also das ist irgendwie noch lustig. Das heisst, wie so der also wie ironischerweise ist ein Teil von Kirche zum Werbeträger geworden, dass ich zum Beispiel AC/DC lernen kennen. Weil das ist mir einfach gar kein Begriff gewesen. Aber ich habe so manchmal gehört, dass das irgendwie scheinbar was heisst es scheinbar AC/DC? Also uns ist gesagt worden, Antichrist, Dead to Christ. Also Antichrist, Tod dem Christ. Und dann irgendwann merkt man später, wenn man in der Schule Elektrizitätslehre hat, es gibt vielleicht auch noch ein bisschen eine naheliegendere Erklärung. Aber für mich ist das auch lange so ein Rätsel, die sind auch blöd. Das sieht man doch und das ist doch offensichtlich, aber einfach die Sozialisierung halt, oder? Genau, und halt auch der Blitz, der klassisch bei AC/DC, mit im Namen, bei KISS mit im Namen, wo ja Kings in Satan's Service und scheinbar so heissen. Genau, scheinbar so heissen und all die Geschichten. Da überlegst du nachher schon, wenn du einfach im Zimmer höckelst und das hörst, höre ich jetzt da wirklich etwas Gutes oder sollte ich vielleicht doch einfach zurück wieder auf ABBA wechseln, wo ich ja mittlerweile gewusst habe, dass die eben auch nicht ganz sauber sind. Ja, AC/DC hast du auch mitgenommen. Das könnte man uns eigentlich jetzt schnell an dieser Stelle noch
gut schnell ein bisschen anhören. Unbedingt. Was für ein, wie alt bist du denn gewesen, wo mit dem bist du in Berührung gekommen? 12, 13, So, denke ich mal, ja, genau. Und deine ersten Gefühle oder Emotionen, wo du diesen Sound gehört hast? Also diese, das hat mich wirklich einfach, die Rhythmik, der Druck, den sie hatten und die Melodien, das hat mich einfach umgehauen, das hat mir Hühnerhaut gegeben, heute noch. Darum, ich sage auch, das ist so meine Aorta, das ist meine Hauptschlagader, was in Sachen Musik, weil auch wenn ich abgedriftet bin, in Punk, in Death Metal, in die ganzen Geschichten, DC ist einfach immer gegangen. Wenn mir das brüdelnde Zeug mal ist verleidet, dann bin ich bei DC wieder angekommen und das auch bis heute noch. Und ja, das letzte Konzert ist einfach trotz den alten Knöcheln absolut fantastisch gewesen. Wir hören AC/DC. Du findest die Musik für dich, du siehst drin Halt, du hast so das eigene, das auch so ein bisschen durch die Abgrenzung, so die eigene Welt, die da plötzlich aufgeht und du fühlst dich irgendwie energetisch so, ja, da passiert etwas, da fühle ich mich wohl. Und dann gehst du an einen Vortrag und sie erklären dir, das ist übrigens vom Teufel und das ist gefährlich und du kommst in die Hölle oder was auch immer. Du gehst nach dem Vortrag her, hast gesagt, eben, hast Gedanken im Kopf. Und ein Büchlein. Und das Büchlein, das du kannst nachlesen kannst, wie viele Negativpunkte das du kannst leisten bei welcher Musik. Wie hat sich denn das dann daheim ausgelegt? Also ist das dann zum Thema geworden mit deinem Vater und dir? Jetzt da Diskussionen gegeben? Was ist passiert? Wir haben rechte Diskussionen gehabt. Also, als Kind sind wir natürlich noch in der Situation gewesen, dass man sich irgendwie das Ganze zweckstiefeln oder sich auch rechtfertigen. Und wir haben noch nicht so viele Argumente gehabt. Sage ich jetzt mal vielleicht, wie ich heute hätte. Sondern man hat es vielleicht auch nicht verstanden, die Angst. Und hat probiert zu rechtfertigen, ja, aber schau, es macht mir ja nichts. Es tut mir ja gut. Ich höre es ja einfach. Das ist vielleicht so ein bisschen... Aber Diskussionen, ist lustig, Diskussionen sind bis heute. Weil, als ich ihm das Buch gegeben zum Lesen, sind natürlich viele Sachen auch wieder aufgekommen und vieles hat er auch gar nicht gewusst, weil er die Zeit, die mir dann verpasst hat. Genau, weil du gesagt hast, es ist ja meistens bei Mutter. Genau, gewesen, ja. genau. Und wir sind echt Bern, Region Bern und er ist richtig Basel. Und dort hat man auch schon gemerkt, das hat ihn nochmal recht aufgewühlt, aber es ist sehr cool daran war, dass wir im Prinzip das Buch können zusammen auch noch ein bisschen besprechen und schauen, ja, wie war das genau gewesen? Wie war das denn für dich genau gewesen? Und ich habe das Gefühl, das haben wir recht gut so können aufgelesen, aber er hat mir klar mal gesagt, er hat sich natürlich schon gewünscht, ich hätte einen anderen Weg eingeschlagen. Also einen anderen Weg im Sinne von, du hättest aufgehört, die Musik zu hören? Ich nehme es an, ja, okay. Genau. Sicher in die Richtung und einfach, ja, dass ich, weil sonst, ich glaube, er sieht ja, dass es mir gut geht, dass ich, ja, seit 26 Jahren mit der gleichen Frau zusammen bin, dass wir 2 tolle Kinder haben, geheiratet und das alles, weil wir wollen und nicht müssen. Und hat er, glaube ich, schon ein bisschen gemerkt, jetzt durch all die Jahre, so Himmelleid kann das ja nicht sein. Und gleichwohl so für die Beruhigung, ja, ich glaube, er hat es gestimmt für ihn, wenn das nicht mit Metal hätte müssen sein, sondern halt vielleicht mit Pop. Ja. Wir haben vorhin schnell während dem Song noch ein bisschen darüber geredet und der Samuel hat eben auch noch erwähnt, so ein bisschen die Angst, die Panik, die eben mit dieser Musik verbunden wird, wo man wahrscheinlich halt auch befeuert hat, indem man sieht, ah ja, das ist so der Lebensstil, Sex, Drugs, Rock'n'Roll und das wird dann auch in den Songs innen thematisiert. Wahrscheinlich ist das der Ursprung, wo das herkommt, oder? Und die drastische Lösung wäre ja gewesen, ja, ich gehe einfach alles fort, ich tue irgendwie alle Platten verbröden oder was auch immer. Sind solche Massnahmen auch im Raum gestanden? Die sind nicht nur im Raum gestanden, das ist also auch vorgekommen. Und zwar ist das tue ich jetzt einfach so aus der Erinnerung abrufen, aber
es muss eigentlich nach dem Vortrag sein, weil vorher macht es irgendwie keinen Sinn. Wir haben sonst schon so einen grossen, also für uns einen wichtigen Kraftort gehabt, auf einem Nachbarsdorf, wo wir dann zumal gelebt haben. Und das hat eine sogenannte Hexentanne dort oben gehabt. Das war eine ganz grosse, knorrige, schwarze Tanne, die dort oben einsam ist gestanden, wo wir oftmals bräteln. Und das haben wir am Wochenende, wo er uns ist besuchen, wieder gemacht. Ich habe von dem Ganzen nichts gewusst und auf einmal hat er das Rucksäckchen ausgeleert. Und dann sind all seine Platten, Beatles, Revolution weiss ich noch, Beach Boys, Best of, Golden Hits, Golden Greatest oder so etwas. Und die anderen weiss ich nicht mehr, aber ich sage mal 10 Platten ungefähr. Wo man so generell könnte unter Rockmusik ja, und halt vielleicht in der damaligen Zeit jetzt genau, natürlich richtig. auch schwierig, ja. Richtig. Aber halt auch einfach anhand von diesem Büchlein halt sicher ihr Fett weg bekommen und nicht wirklich okay ja, die ist. wahrscheinlich die Schuld sein, dass andere noch härter sind worden. Genau. Gitarre und Schlagzeug, oder? Richtig. Und da ist es darum gegangen, wie eine Seelenreinigung, sich von diesem Laster, von diesem Übel zu befreien. Und dann haben wir dort mit Knebeln und Steinen haben wir die Platten. Also seine Platten? Seine Platten, nicht genau. Seine? Ich hatte dann noch keine gehabt, genau. Okay. Seine, genau. Das ist richtig. Genau, richtig. Seine Platten dürfen ins Feuer schmeißen und mit Knebeln die ein bisschen verformen und mit Steinen drauf tätschen und bis die einfach sind versplittert. Und das ist so wie ein, wie soll ich sagen, ein Ritual gewesen, also mit einer riesen Symbolik eigentlich, so das Befreien von diesem ganzen Laster. Und der bin ich so, hey, ja, das im Moment sehr lustig gefunden, einfach Zeug verdeppern, logisch, und ein bisschen anzünden und schauen, wie das Plastik tropft, das war sehr cool gewesen. Aber dann gleich daheim wohl ist plötzlich einfach irgendwie mehr der Gedanke gewachsen, du, was ist jetzt das gewesen? Und auf einmal ist so das Unwohlsein an dem und hat das Gefühl, hey, das ist ja destruktiv, das ist ja auf eine Art zerstörerisch, Zerstörung von Kunst, Zerstörung von Musik. Und dann hat bei mir so ein Umdenken angefangen, wo ich wirklich gemerkt habe, hinter dem kann ich nicht mehr stehen. Und das ist, glaube ich, wirklich so der Punkt gewesen, wo ich dann wirklich ganz eigen so ein bisschen zu mir habe gefunden und auch ein bisschen meinen Weg mit der Musik angefangen einschlagen und das ganz bewusst. Du hast ja vorher mal noch erwähnt, dass so vor Sozialisierung so kleine Sachen sind irgendwie da waren, die mit dem Christentum zu tun hatten, dass man irgendwie mal betet oder so, solche Sachen. Hat das Erlebnis, hat das einen Einfluss auf das gehabt? Oder hast du die Sachen, haben die miteinander zu tun gehabt? Hast du die verknüpft in deinem Kopf, oder ist das... Ja, die Fallfälle verknüpft, weil also, es ist natürlich über diesen Zeitraum ist schon noch mehr gewesen. Also wir sind ja auch in christliche Lager, wöchige zum Beispiel, mit dem ganzen Worship und alles, wo ist zelebriert wurde, wo mir manchmal auch schon suspekt war und ich mir natürlich gerade langsam im Teenageralter ist unwohl geworden. Wenn da die Leute mit geschlossenen Augen und hängen in die Luft und irgendwie nicht genau gewusst hast, was mit den Einzelnen passiert. Und das ist eigentlich nicht ein bisschen ironisch. Also das habe ich mir so gar noch nie überlegt, aber so, dass man so als Gruppierung, wo man ja wo man Musik ganz bewusst mit einem übernatürlichen Ritual verknüpft, weil man das ja so sozialisiert so sieht, und man nachher quasi eine andere Gruppe wortwörtlich verteufelt und dann das umstellt und sagt, das, was ihr macht, ist nicht einfach Musik, sondern es hat diesen übernatürlichen Charakter. Finde ich eigentlich, das ist mir gar noch nie aufgefallen, aber es ist echt noch spannend. So. Das habe ich mir so ehrlich gesagt noch gar nicht. Und dir ist es eben nicht so suspekt, weil du denkst, da passiert jetzt etwas, muss ich jetzt da mitmachen. Was hast du gefühlt dabei? Wie ist das für dich gewesen? Zum einen faszinierend. Also, als ich gemerkt habe, hey, diesen Leuten, da geht ja irgendetwas ab, wo ihnen scheinbar gut tut, was sie befreit und zum anderen sehr befremdlich. Also eben wirklich im Teenageralter, 13, 14, wo ich wirklich gemerkt habe, bin ich oftmals der gewesen, habe nur beobachtet. Ich habe gemerkt, mit der Energie etwas passiert, aber ich konnte es nicht erklären. Aber es ist dann nachher wirklich auch irgendwie mehr der Moment gekommen, wo ich so für mich gemerkt habe, ich fühle mich da nicht mehr wohl. Weil
es ist eben dann gleich auch gängig wieder gesagt worden, je nach T-Shirt, das wir dann hatten, obwohl das ist dann noch nicht so wahnsinnig populär war, nicht in jedem Dings können etwas kaufen. Aber hast du einfach schon gemerkt, oder auch wenn das Thema auf das ist gekommen, es ist einfach immer schlecht gewesen. Man hat ihm gesagt, ja, aber du bist doch so eine Liebe. Wieso hörst du das? Wieso brauchst du das? Das ist ja schlecht. Und dann habe ich einfach gemerkt, hey, der kämpft im Prinzip gegen mich und akzeptiert mich nicht. Und dann habe ich mich nachher auch gegen mehr zurückgezogen. Und für mich habe ich gemerkt, was tut mir gut? Ja, schön. Ja, ich finde es so spannend, gell? Ich bin eben sehr christlich sozialisiert worden und ich bin ja eigentlich mein Leben lang immer in unterschiedlichsten Kirchen daheim gewesen. Und für mich sind ganz viele Sachen völlig normal gewesen, die ich mittlerweile mit so einem Aussenblick auch wieder anschauen kann und sagen, das ist irgendwie noch weird, dass mir das nicht aufgefallen ist oder so. Und für mich ist eben noch spannend, weil eben in der Metal Church, vorhin hat ja Amigo gesagt, eben so Adoramos, die wir gehört haben, so als Hausband. Ich bin auch in der anderen Hausband, wir haben 2 Hausbands, blöd gesagt. Und dort spiele ich auch in diesen Gottesdienst und dann machen wir auch in dem Sinn wie Anbetungsmusik. Und ich habe mir dann auch so ein bisschen überlegt, wie passt das für mich mit dem Erlebnis zusammen, mit dem eben Befremdlichen, das ich zum Teil auch habe in solcher Musik. Und ich habe einfach das Gefühl, für mich ist der Hauptschalter für mich ist, ich wollte ich auf der Bühne. Und wenn ich ehrlich bin und ich bin, dann ist das korrekt. Und wenn ich im Zweifel bin, wenn ich im Schmerz bin, wenn ich übertreibt bin, dann ist es gut, dann kann ich das auch ausleben. Aber ich habe einfach das Gefühl, eine Grenze, die ich nicht möchte überschreiten, ist vor der Bühne, aber sagen, wie das sich die Leute fühlen sollen. Also ich will nicht sagen, und jetzt stehen wir auf und jetzt machen wir das und jetzt. Das ist einfach wie, nein, weil ich möchte ja auch ich können sein. So. Und dann fühle ich mich wohl, wenn ich in einem Gottesdienst auf der Bühne sein und ich kann mir die Seele rauspacken, aber ich kann einfach mal ruhig sein. Und das gehört für mich dazu. Und darum tut es mir aber so weh, wenn ich eben erlebe, wie andere eben Musik innerhalb meiner Kirche leben, sehr mit einem Zwang und mit einem Druck leben und denke, es müsste doch eigentlich genau das Gegenteil sein. Eigentlich müsste doch der Moment, wenn du wie Musik machst, eben, du bist irgendwie mit Gott und Gott ist doch irgendwie gut, dann müsste doch das einfach so locker sein und nicht Druck, nicht verkrampft, nicht irgendetwas. Ja, genau. Der Samuel gibt mir da noch einen Hint für einen Song, den wir zusammen hören könnten. Und zwar wäre das Guardians Rising from Ruins von Judas Priest. Also kannst du dich noch erinnern, warum dass du uns diesen Song angegeben hast? Was verbindest du mit dem? Das ist so, Judas Priest habe ich zugunsten von Maiden lang verschmäht. Oder verschmäht ist vielleicht das falsche Wort. Ich bin gar nicht dazu gekommen. Ich habe nicht gewusst, dass es noch etwas Zweites gibt, sondern für mich jetzt nur Maiden gegeben. Und die älteren Alben sind mir oftmals so ein bisschen, jetzt immer zu viele poppige Sachen drauf gehabt, für meinen Geschmack. Und das hat Maiden meines Erachtens nicht gehabt. Und jetzt gerade das ist ja vom Firepower-Album, da habe ich wirklich Priest wieder neu entdeckt für mich, mit den letzten 2 Alben. Und das ist einfach ein Lied, der Instrumentalteil des Guardians am Anfang, das gibt einfach Hühnerhaut, da passiert mit meinem Körper irgendetwas, wo ja, ich werde ruhig, ich bin voll da, ich tauche ein, die Melodie, die macht etwas mit mir. Das ist ganz spannend, jetzt beschreibst du eigentlich, wie ich mir eigentlich erhoffe, in einem Gottesdienst, wenn wir Musik machen, wie sich so anfühlen. Also aber eben nicht Ausdruck, sondern mehr, nein, die Musik ist da und ich kann mir wie das reingeben und ich habe ein gutes Erlebnis und ja, spannend. Genau. Also lassen wir spürt den Song einfach. Lassen wir und tun doch den Song jetzt zusammen spüren.
Blitzableiter. Rock und Metal mit dem Mige Colatrulio. Ja, wir haben vorhin darüber geredet, wie sich Musik kann anfühlen und was das kann auslösen bei jemandem. Und das ist ja manchmal gar nicht so einfach in Worte zu fassen. Und, aber du machst das ab und zu. Und ganz viele, die jetzt vielleicht hören, haben vielleicht gar nicht gemerkt, dass sie vielleicht schon etwas von dir gelesen haben, obwohl sie jetzt zum ersten Mal hören, dass du ein Buch geschrieben hast. Weil du nämlich nicht nur das Buch geschrieben hast, sondern ab und zu was genau machst. Ich schreibe für Metal Factory, ein Schweizer Online-Metal-Magazin. Und schreibe dort CD-Kritiken, Konzertberichte und mache noch Interviews zwischendurch. Ja, was es zum Lesen gibt. Sehr cool. Und zum Hören, wie das angefangen hat bei dir, hast du jetzt eine Passage aus diesem Buch
wo wir ja jetzt schon drüber geredet haben, genau. Und jetzt hören wir aus diesem Buch. Falls sich jemand für das Buch interessiert, wo bekommt man das? Mittlerweile kann man das überall haben, man muss ein bisschen Geduld mitbringen, weil es wird erst auf Bestellung gedruckt. Ja. Gibt es aber bei allen gängigen Buchhandel im Online. Also Exlibris oder irgend so etwas. Genau, ja. Exlibris, Thalia, Ja. cd.ch. Und natürlich, was ich fast am coolsten finde, ist über meine Homepage oliverheldstab.ch gibt es also auch zu haben, und da kann man nämlich gerade noch die Interviews lesen, wo ich nämlich dort auch drauf aufgeschaltet, wo ich schon mit jensten Leuten führen durfte. Sehr cool. Also, und dann lassen wir mal ein bisschen aus diesem Buch. Gut. Getrieben, besessen, sucht, ist der Titel von dem. Was tut man nicht alles, um seinem Hobby frönen zu können? Klar, magst du dir jetzt vielleicht denken. Zeig deiner Alten, wer das Sagen hat und zieh dein Ding durch, Mann. Natürlich, das wäre eine Möglichkeit gewesen. Meine Strategie war allerdings eine andere, denn ich wollte meine Leidenschaft ausüben und dabei unbedingt verheiratet bleiben. Zudem ist meine Alte nicht alt, sondern mein Jungbrunnen. Sie sieht verdammt gut aus. Also wäre die Dampfhammer-Methode bestimmt kontraproduktiv gewesen. Ich musste mir also etwas überlegen, das mit Heavy Metal zu tun hat, die Zeit mit der Familie möglichst wenig beeinträchtigt und im besten Fall noch dem Familienbudget schmeichelt. Eines Abends beim lockeren Durchblättern von Rockhard und Metal Hammer kam mir die zündende Idee, was in Anbetracht des Lesestoffs eigentlich sehr naheliegend war. Die richtige Zeit schien gekommen, um Schreiberling bei einer Metal-Zeitschrift zu werden. So stöberte ich dann eine ganze Weile im Internet und durchforstete die Seiten nach allen möglichen Magazinen, die über Bands, Konzerte und CD-Neuerscheinungen schreiben. Das meiste waren Sites aus dem nahen Ausland, was mich nicht wirklich interessierte. Schließlich wollte ich hier vor Ort sein und über das Musikgeschehen in der Schweiz berichten. Ansonsten hätte mich dies eher einen Schritt rückwärts statt vorwärts gebracht. Eine der ersten Seiten, auf die ich stieß, nannte sich Metal Factory. Es gab eine Anzahl verschiedener Rubriken, die mich ansprachen. Obwohl ich ehrlich gesagt schon bessere Webauftritte gesehen habe, war mir diese Seite irgendwie sympathisch. Auch die Bilder des Teams wirkten eher alt und dafür echt, was mir doch sehr gefiel. Nach weiteren Informationen brauchte ich dann auch nicht mehr lange zu suchen, denn bereits auf der Hauptseite stieß ich auf den Aufruf Schreiberlinge gesucht. Na, wenn das nicht ein Wink des Schicksals war. Ich stellte es auch für keine Sekunde in Frage. Also meldete ich mich beim Metal Factory Chef persönlich und bekam innert Kürze die gewünschten Telefonaudienz. Rox, wie sich der Gründer selbst nennt, erläuterte mir im breitesten Aargauer Dialekt, wie meine Aufgabe aussehen würde. Was mir als Familienvater besonders zusagte, war der Satz: Jeder kann alles, keiner muss. Ja, was wollte ich also mehr? Jeden Monat zwischen 6 bis 8 neue CD-Veröffentlichungen von Alternative Rock bis Black Metal. Auf Wunsch Konzerte besuchen und im Anschluss darüber berichten. Und das Beste daran, es ist kostenlos. Kostenlos! Hammer Sound für lau. Wo kriegt man das sonst so auf dem Silbertablett serviert? Also ließ ich mir das kurz durch den Kopf gehen und meldete mich schließlich 5 Sekunden später mit einem klaren und lauten Ja, ich will bei Rox zurück. Allerdings hatte ich eine erste Hürde zu meistern, denn der Chef wollte aus jahrelanger Erfahrung nicht die Katze im Sack kaufen. So musste ich ihm erstmal 2 Rezensionen aus meiner eigenen Musiksammlung zukommen lassen. Natürlich hinderte mich diese Aufgabe nicht im geringsten daran, wirklich ernst zu machen. Noch in derselben Woche ließ ich die gewünschten Berichte rüberwachsen. Ein weiterer Anruf von Rox und ich war mit an Bord. Ich war nun ein vollwertiges Crewmitglied von Metal Factory, obwohl ich noch nichts dafür geleistet hatte. Es fühlte sich aber großartig an. Ich empfand eine gewisse Art von Stolz, die ich schon lange nicht mehr gespürt hatte. Ah, cool. Ja, das klingt doch sehr gut. Und was bedeutet das jetzt konkret? Also wie viel gehst du an Konzerte oder hörst du CDs? Immer noch regelmässig. Also ich habe im Februar 2015 angefangen. Nächstes Jahr habe ich mein 10-Jährige bei Metal Factory und seitdem ist das so weitergegangen. Pro Monat meine, ich sage mal im Schnitt 10 Scheiben, die ich bekomme. Und Konzert, klar, am Anfang ist man völlig gickerig drauf und hier, ich gehe da, kann ich da auch noch, dann kommen die ersten Enttäuschungen mit, das Interview klappt doch nicht, Mist, hier kommst du vielleicht doch nicht ganz gratis rein, wo man so ein bisschen ins Business kommt und merkt, da haben doch noch andere zu sagen, also es reicht nicht einfach können zu sagen, hey, ich bin Fan und ich schreibe jetzt ein bisschen etwas über den und die sind also mega dankbar, sondern
es sind da doch sehr hierarchische Strukturen dahinter. Aber mir gefällt es nach wie vor. Und habe jetzt aber auch gleich gemerkt, also ich werde sicher noch lange dabei bleiben, sage ich jetzt mal. Habe aber das Jahr ziemlich reduziert, weil gerade letztes Jahr ist eine rechte Konzertflut gewesen, wo ich mich selber habe übernommen und nachher so auf Ende Jahr auch gemerkt, das habe ich jetzt gut gemeint. Ja. Und darum habe ich mich dieses Jahr auch reduziert und habe mir auch fest vorgenommen, ich gehe jetzt mehr Sachen schauen und hören, die ich noch nie live gesehen habe. Mhm. Und dann wird es relativ, hat man auf einmal ein bisschen mehr Zeit. Und das ist auch schön. Und was sind so für Highlights oder für Erlebnisse, wo du jetzt eben in dieser Tätigkeit irgendwo gehabt hast? Ein grosses Highlight sind sicher die verschiedenen Interviews, die man führen konnte. Also klar, mal cooler, mal weniger. Aber der Michael Amott von Arch Enemy, als ich mit ihm das Interview machen konnte, das war sehr cool gewesen. Aber auch trotzdem, über all dem steht das Inti, das ich mit dem Tom Warrior führen konnte, von Triumph of Death oder Triptychon. Das ist so eine coole Socke. Ich habe wirklich schon in der Vorbereitung ihn alles fragen und ich habe einfach auf alles eine bodenständige, ehrliche Antwort bekommen. Das ist zwar nur ein per Zoom ein Interview gewesen, aber das ist bis heute wirklich eines von meinen Highlights. Mhm. Das war sehr cool gewesen. Vor allem halt auch, weil man einfach nicht in der Fremdsprache müssen das Inti führen, sondern du hast einfach wieder Schnabel gewachsen und von ihm ist es gleich zurückgekommen. Toll. Und das ist sehr fertig. Du hast quasi wie einen Trick gefunden, wie du kannst einfach Fan bleiben und noch ein bisschen mehr Fan sein und voll. Bist an der Quelle. Voll, ja. Ist mir auch schon ein bisschen zum Verhängnis geworden. Weil, okay. Bei gewissen Sachen, wenn du im Fotograben bist du zwar sehr nahe, aber du hast meistens die ersten 3 Lieder Zeit, für deine Fotos zu machen, die du dann brauchst für einen Bericht. Mhm. Und mit was starten sie meistens? Schon mit gewissen Highlights. Und dann stehst du 3 vor im Graben und dann kannst du nicht bangen. Ja. Genau, aber ich gehöre dann im Normalfall zu denen, wenn ich meine Bütze getan habe, dann packe ich zusammen und gehe hinter in die Menge und höre einfach das Konzert. Genau, ich gehe wirklich noch wegen der Musik. Dass du das explizit erwähnst, ist das wahrscheinlich nicht gang und gäbe sonst, oder? Nein, ist nicht bei allen gleich. Bei gewissen merkst du nachher auch die Präsentation der Fotos. Viele Kollegen dort im Graben, das sind wirklich Fotografen. Mhm. Die leben von dem, was sie nachher zeigen. Ja. Und ich glaube, das ist auch etwas, was Metal Factory auszeichnet. Fotos sind vielleicht ein bisschen weniger wichtig. Dafür ist das Geschriebene das, was nachher ausmacht. Der genau. Bericht, ja. Wir machen auch alle Interviews, ist sehr aufwendig. Wir stellen auch nicht eine Kamera her und das dann einfach laufen oder stellen sie ins Netz, sondern wir transkribieren eigentlich das ganze Interview. Und stellen das nachher so zum Lesen ins Netz. Bevor wir jetzt den nächsten Song hören, vielleicht noch kurz die Frage, wenn du jetzt eben musst über Musik berichten auf was hast du da dein Augenmerk? Wie gehst du da vor? Wie kann man sich das vorstellen? Was ist das für ein Ablauf? Mhm. Hockst du mit dem Notizblock und hörst das Album von A bis Z durch? Oder wie machst du das? Ich höre es oftmals die CDs im Auto oder wenn ich unterwegs bin, um mal einen ersten Eindruck zu bekommen. Was auch hilft, du bekommst das ganze Promomaterial mitgeschickt. Das mache ich lesen, obwohl dort, wird man relativ schnell merkt man, dass jede Platte nicht könnte besser sein, die man bekommt. Was natürlich im Endeffekt nicht ganz der Wahrheit entspricht, aber das Ding soll sich ja verkaufen. Aber ich probiere es so, ich halte mich eigentlich an das, was mir der Rox, also mein Chef von Metal Factory, ganz am Anfang gesagt hat, probier doch auf jeder Platte etwas Positives zu finden. Und das finde ich sehr einen coolen Ansatz. Also, ich habe wirklich schon scheisse CDs gehabt, man kann es nicht anders sagen, einfach Musik schrecklich, Gesang schrecklich, aber gleichwohl das, was sie gespielt haben, ein cooles Solo oder irgendwie gewisse Gitarrenparts zum Beispiel, dann probiere ich mehr das Augenmerk ein bisschen auf das zu lenken. Klar lüge ich nicht und sage, hey, kauft euch das Ding. Kommt natürlich schon, probieren wirklich authentisch, eigentlich, klar, es ist immer im Auge des Betrachters, das ist ja das Schwierige, oder? Es ist immer nur meine Wahrnehmung.
Aber ich probiere dort wirklich das Positive vorzuheben, weil im Prinzip, ich finde, jeder, der Musik macht, der sich getraut und investiert, Kohle ausgibt, für eine Platte zu machen und mit dem gegen rausgeht. Ich meine, die Welt ist mittlerweile so brutal und auch die mediale Welt. Der Verriss ist online so schnell gemacht. Bin ich darauf so ein bisschen bedacht, dass ich nicht eine CD einfach in den Boden stampfe und die verreisse, weil ich wirklich probiere, das zu anerkennen, was die Truppe geleistet hat und was die machen. Das klingt cool. Nein, wirklich, weil für mich ist das auch etwas, wo ich erst mit der Zeit so im Musikding erlebt habe. Ich war bei verschiedenen Musiksachen unterwegs, von irgendwie Rock über Hip-Hop und jetzt mache ich fast nur so Folk und so Irish, schottisch Volksmusik. So viel in verschiedenen Orten gewesen und wie zu merken, mir ist es mittlerweile völlig egal, welcher Stil das ist, wenn es wie Leute sind, wo wie Platz lassen für Menschen und sagen wie, hey, wir haben da so ein Festival und jetzt kommt irgendeine Band und es ist vielleicht eine blutige Anfängerband, aber wenn die Fans die willkommen heissen, dann fühle ich mich dort wohl. So. Und dann spielt es eben gar nicht so eine Rolle, ist es jetzt voll mein Geschmack oder ist das jetzt voll mein Ding, sondern es ist wirklich so wie, hier passiert so eine, hier werden wie Erinnerungen generiert und schlussendlich ist das Einzige, was überbleibt, ist ja dann eben genau die Erinnerung an diesen Moment und dann spielt es ja nicht mehr so eine Rolle, welche Töne habe ich jetzt wie perfekt hergebracht und wie spannend ist die Melodie gewesen, wenn ich sehe, hier ist jemand, so kann ausdrücken und ja. Zu dem habe ich vielleicht noch kurz etwas, wo ich das Gefühl könnte noch passen. Das ist das Erlebnis, wo du so gesagt hast, es ist zwar nicht eine Band, die blutige Anfänger sind, aber am letzten Rockfest, am Brienzer Rockfest, hat ja Mono Inc. gespielt. Und ich glaube, 90% oder 95% haben die nicht gekannt. Und die haben angefangen, sie sind auf der Bühne gestanden und ich war vor im Graben und ich bin mir vorgekommen, wie zwischen den Welten. Du hast dem Sänger angemerkt, der Band, was geht hier ab, wo sind wir hier? Mhm. Eine gewisse Verunsicherung. Was passiert heute am Abend oder am Nachmittag eben sogar? Und von den Leuten hast du so wie gemerkt, was machen die da? Okay. Und aber die waren so Profi gewesen und haben genau gewusst, wie sie die Leute müssen abholen müssen. Am Schluss, ich glaube, die Leute haben es immer noch nicht kennt, Texte, aber vom Refrain vorher, was sie so manchmal haben, das ganze Zelt hat einfach gebaggt. So geil. Und das war für mich so ein Erlebnis gewesen, zu merken, was Musik kann eben auslösen und vor allem, wenn du unvoreingenommen daran hergehst und einfach dir mal anhörst, was bieten die und auch, dass im Prinzip die Band eine Chance hat gegeben am Publikum und nicht einfach gedacht, das scheisst da, das ist so eine, die haben ja keine Ahnung, die gehen gar nicht ab, sondern einfach das volle Programm hat. Wir haben vor der Sendung noch kurz geredet und Miku, du hast erzählt vom Festival, wo du erlebt hast, dass eben die Stimmung irgendwie über die Musik und über Bands rausgegangen ist. Kannst du das schnell noch wiederholen? Ja, genau. Ich melde mich hier wieder mal zu Wort. Übrigens sehr ein interessantes Interview. Ich habe gerade eine Rückmeldung bekommen aus unserem Radio Blitz-Team, dass der eine oder andere am Zuhören ist und sagt, cooles Gespräch. Es ist ja nicht ein Interview, sondern es ist ein Gespräch. Ja, ich bin eben das ganz am Anfang der Sendung gesagt, das Gravel Pit Festival bin ich gesehen und ich habe gesagt, auch schon in meinen Sendungen vorher, geht dorthin, auch wenn ihr die Musik, die ihr vielleicht gar nicht kennt oder vielleicht interessiert es euch auch nicht. Und das beste Beispiel war, meine Frau habe ich mitgeschleift am Freitag. Ich habe gesagt, du musst mitkommen, das musst du mal gesehen haben. Und wir waren 10 Minuten auf dem Gelände gewesen, und die hat gesagt, ich komme am Samstag auch wieder. Die hat noch keine Band gehört, sie hat noch nichts wirklich noch mitbekommen, aber sie hat gesagt, hey, das ist so cool. Schon nur die Anreise ist ein bisschen speziell dort und so. Und dann hat die gesagt, ich komme. Und Mono Inc. Ich war letztes Jahr am Summerside Festival, ich habe keinen Song gekannt von denen, aber ich bin das ganze Konzert mehr oder weniger zuvorderst vorgestanden. Leider haben wir dann noch Golden Circle gehabt, wo kein Mensch versteht an einem Festival, aber sonst fast zuvorderst vor und es war ein richtig geiles Konzert von der Mono Inc. Die haben ein paar Fans gewonnen, hier zu Grenken, definitiv. Und wahrscheinlich zu Brienz ist es ja, gewesen, genau. Wahrscheinlich also dort auch. Wir haben es einander gesagt. Ich glaube, die haben wir nicht das letzte Mal gesehen dort. Auch schon. Und das ist eben schön, oder? Wenn die Musik etwas eben Verbindendes ist, wo über das rausgeht, ich bin jetzt explizit ein Fan von dieser Band oder ich bin jetzt explizit ein Fan von genau diesem Stil, sondern wenn man sich irgendwie auf etwas einlässt, oder? Genau.
Genau, und jetzt lassen wir uns wieder auf etwas ein, und zwar Musik. Und zwar hören wir, was hören wir? Was ist? Amorphis haben wir getroffen hier mit Black Winter Day. Achtung, fertig, los. wir sind immer noch hier und wir reden immer noch weiter. Und ich möchte noch schnell zurückkommen auf dein Buch, das du ja daraus vorgelesen hast. Jetzt ist es so, das Buch, das ist ja schon ein Zeitchen da und das haben verschiedene Leute schon gelesen. Genau. Und du hast das verschiedene Leute auch zum Lesen gegeben. Und eben, wie du auch erwähnt hast, zum Beispiel mit deinem Vater, oder, dass du anhand von dem, wie hast du können, auch besprechen und reden und wieder Neues aus der Vergangenheit rausziehen, wo man sich vielleicht gar nicht so bewusst war. Und ich habe mitbekommen, dass du das unter anderem auch hast Leute einfach wie sagt man das? Du hast zukommen lassen und hast um eine Reaktion erbitten. Was hast du da für Erfahrungen gemacht? Erstaunlich gute. Also, ich muss vielleicht noch ein bisschen zurückgehen, wo das Buch gibt es ja in der Erstfassung, die wirklich einfach grottig ist. Also vom Umschlag, Inhalt eigentlich relativ
ähnlich, aber der Umschlag hättest du so wirklich nicht können bringen. Und bevor ich Geld in die Finger nehme oder die Leute um Geld anbetteln, muss ich fairerweise sagen, habe ich müssen schauen, wie ist so der erste Impuls, der zurückkommt. Und dann habe ich das den Leuten einfach gegeben. Mit der Bitte, meldet mir doch Kritik, mündlich, schriftlich zurück. Und ich habe von ganz vielen Leuten Feedback bekommen und einfach geschrieben, aber unterhaltsam, flüssig, toll, liest sich gut, dass ich nachher auch den Mut hatte, da einen Schritt weiter zu gehen und mir wirklich professionellen Druck, professionelles Cover mit Grafik und allem dran zu wagen und gesagt, ich will mit diesem Buch, das war schon ein bewusster Entscheid, mit diesem Buch rauszutreten, weil sobald es da ist, dann tust du dich ja gleich irgendwie exponieren. Ja, vor allem, wenn du persönliche Sachen schreibst, genau. Deine Kindheit, ich meine. Genau. Ja. Und dann musst du mit Reaktionen rechnen. Und mit dem jetzigen Exemplar bin ich aber wirklich so zufrieden, dass ich das ohne irgendwie komische Gedanken kann in ein Regal stellen und ich habe das Gefühl, es sieht cool aus und es ist ein cooles Buch. Und ich habe irgendwie mehr gemerkt, so, mit der Zeit ist das gewachsen, einfach, wo könnte ich noch ansaugen, wo könnte ich zum Beispiel in der Metal-Community, wie könnte ich das mal eingeben, dass das vielleicht ein bisschen breiter gefächert und dass man es mehr lernt kennen. Genau, PR-mässig. Dass man es überhaupt feststellt. Und dann habe ich, richtig, genau, und dann habe ich also alle Mut zusammengenommen, bin einfach mal auf das Internet Adressen suchen, habe gesehen, geil, Chris von Rohr, der hat seine Adresse im Netz. Dann mache ich jetzt einmal ein Päckchen, handgeschriebenen Brief dazu. Da, lieber Chris, schau es dir doch mal an. Vielleicht hast du gar keine Zeit. Dann sieht es einfach gut aus im Gestell. Wenn du aber etwas dazu zu sagen hast, wäre es mega cool. Und ganz ehrlich gesagt, habe ich mit eigentlich keiner Reaktion gerechnet. Und auf einmal kommt das Mail, hey Dude, lass uns telefonieren. Und denkt, okay, C. von Rohr, gut, krass. Aber gegen noch nicht so ganz dran geglaubt. Er hat mir aber tatsächlich angerufen, am Abend, wo ich so ein bisschen Zeit hatte, in der Jugendarbeit gehockt. Er hat schnell die Türen zugemacht und die Jungen ausgesperrt. Und dann musste ich sagen, das hat Priorität. und dann hat er das Gefühl gehabt, hey Buddy, alles super, aber wo ist Krokus? Geil. Und dann bin ich natürlich, da kommt gratische Verlegenheit, weil wer mein Buch kennt, der sieht einfach, Krokus gibt es dort nicht. Und das aus einem einfachen Grund. Zum einen fehlen mir vielleicht gerade ein paar Jahre, dass ich mit Krokus wäre eingestiegen. Und zum anderen, ich muss es so sagen, vielleicht ein bisschen die jugendliche Überheblichkeit, das Gefühl haben, was von der Schweiz kommt, ist Kacke. Also dann, wo du bist mit der Musik. Genau, als ich mit der Musik dran war, dass ich mir sagen, Ami-Zeug ist cool, englisches Zeug ist cool, Schweizer Musik. Ja, schön gibt es die, aber muss man nicht unbedingt haben. Und dann hat mir Chris vorgeschlagen, los, tu doch ein Kapitel Krokus rein und dann haben wir so einen Deal. Dann tue ich dir in so einfach einen Satz zu suchen haben, wo im Prinzip wo ich die supporte und unterstütze, das ist cool. Und dann habe ich mir über das Gedanken gemacht, merci vielmals, habe ihm zurückgerufen und gesagt, auf einmal, los Chris, ich kann das nicht. Und zwar, ich habe dein Buch gelesen, Hunde wollte ihr ewig rocken und musste sagen, du bist gnadenlos ehrlich, du hast das Leben lang das gemacht, was du Bock hast dir nicht reinschnurren und ich kann auch wegen dir meine Geschichte nicht verändern. Was mir sehr leid tut, aber Krokus ist einfach kein Teil der Geschichte. Und dann sind wir irgendwie so verblieben, mal schauen. Und hat er sich aber dann gleich wieder gemeldet später und hat gesagt, los, du hast recht. Habe ich auch nie gemacht. Du kannst, ich schicke dir per Mail einen Slogan, wo du hinter auf deinem Buch, muss ich allerdings vorausschicken, gibt es nur, wenn man es online bestellt. Meine 500 Exemplare habe ich noch unter dem Bett. Da ist das leider noch nicht drauf, der Support. Aber wenn man es im Buchhandel bestellt, bei der neuen Fassung ist nachher hinten der Slogan vom von Rohr. Der heisst wie? Der heisst wie? Jetzt habe ich mir das vorhin aufgeschrieben auf der Lauer. Ist er da drauf? Der Mann schreibt mit Herz und Seele. Er hört diese Musik nicht nur, sondern lebt sie. Hands up, hier comes die Metallschmiede. Sehr, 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 sehr nice. Genau. Ja, das ist eigentlich schon noch spannend, oder? Weil so,
schlussendlich eben Authentizität ist das, was man ja will. Und trotzdem eben im Business drin ist die Versuchung halt eben, ich glaube schon gross, irgendwie einfach strategisch und Promo und dann so ein bisschen, ja. Aber du hast ja das Jahr erlebt, eben, da schickt dir jemand eine CD mit Promomaterial und du weißt, ja, das ist jetzt einfach Werbung. Und dich würde eigentlich interessieren, was ist die authentische Ding. Und Genau, im Prinzip, ja. Spannend. Ja, ich habe das Gefühl, wir gehen doch gleich nochmal in einen Song rein. Und zwar hast du uns noch einen Maiden-Song angegeben. Jetzt müsstest du vielleicht schnell noch sagen, was der mit Iron Maiden, was es für dich bedeutet. Warum ist die Band relevant? Also Maiden ist nach DC meine grosse Liebe, meine grosse musikalische Liebe. Und wo ich mit meiner Jeanskutte, das ist jetzt ein anderer Ausflug, habe angefangen, die ich übrigens bis heute noch habe. Die erste? Die erste, die hast du genau. noch, okay. Und die geht mir also noch. Ich gehe mit der heute noch auf Festivals. Sie ist nicht ganz so lang, wie sie sollte. Und ich bringe es auch nicht ganz zu, aber ich habe sie und sie wächst noch. Auf jeden Fall ist vor Live-Scheibe von Maiden ist das Cover hinten drauf. Und das war so mein erster grosser Backpiece, den ich hatte. Und eigentlich seit diesem Zeitpunkt ist Maiden nicht mehr wegzudenken. Und welchen Song hast du uns mitgenommen? The Prisoner habe ich mitgebracht, genau. Also, dann lassen wir doch uns da zusammen an. We want information. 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 Who are you? The new number 2. Who is number 1? You are number 6. I am not a number. I am a free man.
wir kommen langsam so ein bisschen gegen das Ende. Wir haben noch ein paar Sachen, die wir noch besprechen wollen. Und nachher habt ihr ja am Schluss noch, also jetzt habt ihr die Möglichkeit, noch Fragen einzuschicken, die wir nachher auch noch stellen können, wenn irgendwelche Fragen rum sind. Und sonst, wie gesagt, kann man das Buch bestellen und vielleicht dort noch ein paar Fragen sammeln. Auf jeden Fall, in diesem Buch beschreibst du am einen Ort auch noch etwas zu Maiden oder zu einer Textpassage von Iron Maiden. Du hast schon vorher angetönt, Iron Maiden war für dich wirklich eine wichtige Band gewesen. Genau, ja. Also kannst du das formulieren, warum? Oder was ist dein Erlebnis damit? Ich glaube, Maiden hat wirklich etwas, wo andere einfach nicht haben. Ich kann nicht mal genau sagen, was es ist, aber sie haben für mich so ein Alleinstellungsmerkmal. Sei es Gitarre, sei es der Bass, ist es einfach der Dickinson. Ich kann es nicht einmal sagen. Aber das ist so etwas, wenn man Maiden-Songs hört, man weiss einfach, es ist Maiden. Und sonst gibt es ja mittlerweile auch heute sehr vieles, es ist ein Einheitsbrei, oder hast du das Gefühl, das habe ich doch schon mal gehört, oder das kenne ich, und dann kennst du es irgendwie gleich nicht, oder das sind jetzt doch die. Und das ist wirklich bei Maiden nicht so. Die haben von Anfang an gefesselt, und ich weiss nicht, ob ich das vorher schon kurz gesagt habe, ich habe auf die Lyrics und so ist für mich nebensächlich. Ich lasse Musik an und entweder kommt bei mir etwas an, ich merke, da passiert etwas, oder es passiert einfach nichts. Und es gibt eben dann doch Fälle, wenn es halt gleich offensichtlich ist, wo du es zweimal überlegst. Und das hören wir jetzt. Du lesest noch eine Passage vor, oder? Genau. Aus deinem Buch. Es gibt vereinzelte Fälle. Muss uns da noch Kontext geben, oder gehen wir da in medias res? Ich muss jetzt schnell schauen. In medias res, also. Also gut. Vermutlich war der rote Faden, der sich in meinem Leben zu bilden begann, für meinen Dad noch nicht klar ersichtlich und die aktuelle Situation als noch im grünen Bereich eingestuft worden. Die nächste Anschaffung meinerseits hieß No Prayer for the Dying, deren Kauf wieder einmal mehr durch das kunstvolle Frontbild beschleunigt wurde. Die morbide Umgebung und dazwischen Monster Ed, der soeben die Grabdecke durchbrochen hat, mit einem Blick, der sichtlich nach Rache schreit. Wie ich später feststellen musste, gehörte dieses Album nicht zu den besten, die Steve Harris und seine Mannen produziert hatten. Für mich war das Bild aber zu dem Zeitpunkt fast wichtiger. Es sollte provozieren. Die Provokation gelang unter anderem deshalb, weil meine Mutter als Englischlehrerin tätig war und bestens verstand, was Mr. Dickinson zum Besten gab. Ich habe die CD irgendwo rumliegen lassen und sie fiel der Mutter Oberin in die Hände. Mit hochrotem Kopf, die Maidenscheibe wedelnd in der Hand, stand sie vor mir und stellte mich zur Rede. Als wäre es gestern gewesen, erinnere ich mich daran, dass sie sich tierisch über den Titel Bring Your Daughter to the Slaughter aufgeregt hatte. Weshalb eigentlich? Das verstand ich damals auch nicht, denn es ist doch ein absolut kultiger Megasong zum Mitgrölen, der sich außerdem sofort im Gehör festsetzt. Auch heute noch ist es ein super melodiöses Stück, das totale Ohrwurmqualitäten mit sich bringt. Im Gegensatz zu meiner Teenie-Zeit kann ich aber heute die Einwände und die Aufregung um den Text verstehen. Seit 12, mittlerweile 15 Jahren bin ich nämlich selbst Vater. Vater einer bildhübschen und intelligenten Tochter. Auch Vater eines bildhübschen und intelligenten Sohnes, aber der tut in diesem Abschnitt nichts zur Sache. Sorry, mein Großer. Die Vorstellung jedenfalls, dass mein Mädchen eines Tages auf der Schlachtbank eines verdrehten Killers landen könnte, lässt mir immer wieder die Haare zu Berge stehen und verursacht am ganzen Körper Gänsehaut. Es kommt für mich überhaupt nicht mehr in Frage, den Refrain noch lautstark mitzusingen. Das fühlt sich an wie Hochverrat an meinem Kind. Dabei handelt es sich auch nicht um einen von mir gefassten Vorsatz, sondern es ist ein abgrundtief negatives Gefühl, das in dem Moment in den Tiefen meiner Innereien hochkocht. Nein, ehrlich, auch wenn du jetzt denkst, dass ich übertreibe oder mir das nur einbilde, es geht einfach nicht. Ich bringe den Text nicht mehr über meine Lippen. Glücklicherweise ist Bring Your Daughter ein Einzelfall und es geht mir nicht auch noch bei vielen anderen Songs so. Ansonsten wäre ich vermutlich gezwungen, die Musiksparte zu wechseln, was dann wahrhaftig der blanke Horror wäre. Stimmst du mir in diesem Punkt zu? Nun, wie der Kenner weiß, hat die Eiserne Jungfrau mehr als genug andere Songs, die perfekt zum Ab- und Durchdrehen sind. Das war jetzt aber bereits eine Ohrmuschel voll Zukunftsmusik, die mich damals noch herzlich wenig belastete.
So genoss ich Album für Album der Engländer und Iron Maiden stiegen während der nächsten Tage, Wochen und Monate mit Lichtgeschwindigkeit in meinen persönlichen Heavy-Metal-Götterhimmel. Glücklicherweise statten auch Götter der Erde immer mal wieder einen Besuch ab, um die Bewohner des blauen Planeten an das Wesentliche, den Heavy Metal, zu erinnern. So geschehen, sie sollten tatsächlich der erste Live-Act meiner Karriere werden. Also, habe ich das jetzt richtig verstanden? Dein erste Konzert, das du gesehen hast, war Iron Maiden gewesen? Genau. Nein, wirklich? Okay, ja. Absolut. Ist schwierig nirgends so. Als nächstes so. Okay, wann war das gewesen? Du, ich glaube, da müsst ihr jetzt nachschauen. So ungefähr. 92, ja, schätzungsweise 92, ich weiss einfach noch, Neuchâtel, Patinoire de Malais ist die Location gewesen, und mit dem Gar hergereist, mit verkotzten Leuten wieder zurückgereist, ist ein anderes tolles Kapitel im Buch. Ja, so Erlebnisse, die man heute, glaube ich, einfach nicht mehr so hat. Ja, genau. Ja, bevor wir jetzt zu den Fragen übergehen, habe ich noch so das ein oder andere Thema, wo du vielleicht irgendwie kannst noch so kurz und knackig vielleicht etwas dazu sagen. Weil ich finde ja spannend, jetzt sogar in diesem Abschnitt hast du ja so ein paar eben Wörter gebraucht, um Sachen zu beschreiben, eben die Metal-Götter und ich finde es ja noch spannend, dass ja Metal ist ja voll mit religiösen Symbolen. So. Also ein Querbeet von schon nur die Memento Moris mit all diesen Totenschädeln und Kerzen und dann 100 Kreuz in die Richtung, in die andere Richtung, was auch immer. hat ja alles, oder? Absolut. Und eben, du hast ganz am Anfang von unserem Gespräch eben auch erwähnt, eben, wie das so ein bisschen aufeinandergebraut ist, so die christliche Erziehung, wie sie die Vater vielleicht durchziehen und das eigene Empfinden. Wie ist das für dich heute? Also hast du irgendeinen Bezug zur Religion? Wenn ja, was ist es für eine? Oder welche Sachen hast du wie ganz müssen liegen? Oder was hast du vielleicht mittlerweile wieder können versöhnen? Wie ist das so für dich? Das ist eine spannende Frage und absolut berechtigt. Ich kann sicher mal vorausschicken, ich habe meinen Frieden gemacht. Es geht ein bisschen das, was du am Anfang gesagt hast. Ich lasse gerne allen ihr Ding, wenn sie mir meins lassen. Und es ist noch lustig, wenn ich gefragt werde, glaubst du, bist du gläubig? Dann kann ich sagen, ja. Weil für mich ich trenne das. Also für mich ist der Glaube irgendein Universum, das Göttliche, das wir raus haben, also so das Grenzenlose mit aller Liebe und was das beinhaltet, das ist für mich etwas Göttliches. Und ich trenne es aber, Glaube und Religion. Okay. Für mich ist die Religion nicht das Richtige, weil dort habe ich das Gefühl, wie das Christentum die Religion auslegt, Buddhismus, Hinduismus, der ganze Islam. Und mit allen 100'000 Unterströmungen. Ja. Genau, so wie das ausgelegt ist, das ist nicht das, was ich brauche oder was mir Kraft gibt, aber ich probiere jeden Tag irgendwie positiv zu sein und mir an dem zu erfreuen, was gut läuft oder was wir einfach haben auf dieser Welt. Und wenn man ja umschaut, es passiert so viel. Und da probiere ich den Fokus nicht auf das Negative, sondern eigentlich auf das Positive zu lenken. Und durch das merke ich, dass ich höhere Mächte um. Und ich glaube, dass so irgendetwas gibt im Universum darüber aus, wo uns vielleicht auch leitet. Und das ist etwas, was ich mir daran halte. Aber die Religion ist nicht für mich das, was stimmig ist. Und darum kann ich vielleicht auch den Frieden mit dem machen, wo ich irgendwie das Gefühl habe, das ist abgekoppelt. Das ist kannst aber auch irgendwie mittlerweile wahrscheinlich auch im Gespräch mit deinem Vater auch ein bisschen nachvollziehen, was ihm durch den Kopf ist gegangen während eurem Konflikt, oder? Absolut. Ja. Absolut, ja. Ja. Oder dass er wie denkt, mein Sohn und ich muss da irgendwie schützen und... Wie du gesagt hast, eigentlich die schiefe Bahn mit Sex, Drugs und Rock'n'Roll, und das ist ja klar, das klingt zum einen lustig, aber zum anderen wünschst du dir deinem Kind das eigentlich nicht. Genau so wie du nicht, ja, genau. Richtig, ja. Genau. Wie ich meine Tochter auch nicht auf die Schlafbank bringen im Endeffekt. Und logisch, genau. Absolut. Ja, ich habe das Gefühl, das ist doch irgendwie ein schöner Punkt zum fast landen. Wir hören uns noch einmal einen Song an und währenddem hat er noch einmal eine letzte Gelegenheit, uns Fragen reinzuschicken, wo er unser Metal-Pfarrer Samuel Hug
tut unseren Gast stellen. Ich tue mich an dieser Stelle hier ausklinken und wünsche euch einen schönen Rest. Und wir hören, was hören wir? Wir hören Pantera, das ist einer von deinen Wunschsongs, Oliver, mit Mouth for War. Yeah. Blitzableiter. Rock und Metal mit dem Mige Colatrulio. Ja, genau, da bin ich wieder. Jetzt habe ich 1,5 Stunden ein bisschen, nicht so viel dürfen sagen. Jetzt darf ich wieder und nehme gerade den Samuel wieder ins Interview und besser gesagt auch in unser Gespräch rein, zusammen mit dem Oliver, der noch bei uns hockt. Zuerst mal wir zwei. Was haltest du von diesem Gespräch? Was hast du so ein bisschen mitgenommen?
Ja, es war mega cool gewesen. Einfach mal, ja, ich habe das ganze Buch gelesen, genau, aber es hat dem Ganzen wie noch ein bisschen mehr Tiefe gegeben und eben auch, ich glaube, das, was im Buch noch nicht gleich stark ist, mir einfach mal beschreibt, was passiert ist, aber jetzt, wie sagen jetzt auch das Einordnen vom Ganzen, aber eben wie siehst du, Oli, das heute und gewisse Themen, im Buch ist mir einfach beschrieben, was war und jetzt hier mal noch so ein bisschen, was machst du jetzt damit heute, das kommt im Buch noch weniger zum Ausdruck, aber das ist jetzt im Gespräch, eben, es hat wie noch Tiefe gegeben, so auch ins Jetzt hinein, das habe ich mega schön gefunden auch, und auch rund und stimmig. Freue mich, dass das Gespräch möglich geworden ist. Es ist ja so zustande gekommen, dass der Oli sich bei mir gemeldet hat und gesagt, du, ich habe da ein Buch, könnte man mal etwas machen? Aber eben quasi, ja, ich habe es mit der Kirche nicht so gehabt, aber jetzt könnte ich gerne mal ins Gespräch kommen. Ich habe mega gefreut, dass das so gekommen ist. Ich freue mich auch mega, dass ich immer so interessante Gäste hier habe. Ich habe schon auch interessante Gäste, aber da kann ich nicht viel zu den Gästen sagen. Die nehmen sie einfach mit und bis jetzt ist noch keiner dabei gewesen, wo ich muss sagen, Jesus Gott, das bringen die da, sondern im Gegenteil. Es gibt immer sehr, sehr interessante Gespräche. Und bevor ich habe auch noch eine Frage an unseren Gast. Vielleicht ist auf deinem Nachteil von der Metal Church Seite her ist vielleicht eine Frage reingekommen. Nein, nicht. Und ich tue das jetzt einfach mal so, dass das Gespräch einfach gut ist und so rund ist. Es gibt schon noch mehr, ich hätte noch andere Fragen, aber ich glaube, es ist für heute Abend schon gut, wir müssen gewisse Themen nicht auch noch an. Oder müssen wir ein anderes Mal noch darüber reden, zum Beispiel über die Jugendarbeit, die heutige Jugend zum Beispiel. Da finde ich spannende Fragen. Wäre ich nicht abgeneigt. Gell, genau. Aber ich glaube, das ist nochmal wirklich, ich glaube, das müssen wir ein anderes Mal grösser. Das ist das Thema, das mich auch beschäftigt. Ich bin Berufsbildner bei mir im Betrieb. Hast auch immer wieder mit Jungen zu tun, natürlich. Genau, das ist so eines, was ich jetzt auf eine Art noch von deinem Beruf her nachgelegt hätte. Aber das lassen wir jetzt heute Abend. Und sonst, eben, wir reden sicher nachher noch darüber. Und sonst machen wir mal eine grosse Podiumsdiskussion zum Thema die Jugend heute. Genau. Cool. Ich habe eine Frage. Also erstens mal, wir haben das schon jetzt, wenn das Mikrofon abgestellt ist, gesehen, ein bisschen diskutiert. Und mir ist das gerade sofort aufgefallen, als ich das Buch in den Fingern hatte. Ich habe das vor der Sommerferien mal bestellt und auch bekommen nachher. Hier zu Grenchen übrigens. Ihr könnt auch zu Grenchen bestellen. Oder die bestellen es eben bei ihm auf der Homepage. Wir sagen es dann auch noch einmal. Und als ich das Buch in den Fingern hatte, habe ich relativ schnell gemerkt, da hat es sehr, sehr viele Parallelen, was die Musik anbelangt. Obwohl wir noch nie, glaube ich nicht, dass wir schon mal begegnet sind, wüsste ich nicht. Ich auch nicht. Aber ich habe mir ein paar Schlagworte aufgeschrieben, die ihr jetzt während der Sendung gehört habt. Patinoire de Malais, ich behaupte mal, das war mein allererstes Maiden-Konzert, ich behaupte, das sei das Gleiche gewesen. Ich müsste es aber genau nachschauen. Nachher, du bist so eine Liebe, das hat es bei mir auch immer geheißen, Jesus Gott, was hörst du da für Musik, obwohl du eigentlich sonst so ein anständiger Typ bist, genau gleich. Chris von Rohr, haben wir vorhin schnell ein bisschen diskutiert, hat bei mir ganz einen ähnlichen Stand wie bei dir sozusagen. Ich hätte eine Frage, eine Band haben wir noch gar nicht erwähnt, die in deinem Buch erwähnt ist, und das ist eine von meinen absoluten Lieblings-Live-Bands neben Iron Maiden. Ich sage dir jetzt nicht, welche es ist, aber du hast eine Rezension darüber geschrieben. Und vielleicht bin ich jetzt gespannt, was ist bei dir, wenn du so all deine Konzerte zurückdenkst und sagst, dort würde ich noch gerade einmal zuvorderst herstehen. Ist so ein Konzert, das du sagst, unbedingt noch einmal? Boah. Das ist jetzt sehr eine gute und überraschende Frage. Wo würde ich zuvorderst noch mal herstehen? Also, mal, logisch, ganz einfach. Februar 25, 13. Februar werde ich bei Pantera zuvorderst stehen. Und zuerst ganz vorderst mit dem Fotoapparat und dann zuvorderst am Gitter und werde die abfeiern wie in alten Zeiten. Ob sie jetzt noch genau gleich tönen oder nicht, das ist mir Schnurz. Dort wird die Post abgehen. Die habe ich zum Beispiel noch nie live gesehen, das müsste ich auch dann mal machen. Die Band, die ich ansprechen wollte, die ich schon weit über 20 Mal live gesehen habe, ist Propane. Ah! Und ja, du hast dort über ihr zweites Album, wo ich jetzt gerade den Namen nicht mehr weiss, hast du dort The Truth Hurts. The Truth Hurts, genau. Und ich habe dort Switchblade Knife auf irgendeinem Sampler drauf gehabt und seitdem ist Propane bei mir ganz oben. Also das ist, nur weil ich gesehen habe, in diesem Buch jetzt viele Parallelen. Es hat auch Sachen drin, die ich nie gehört habe. Morbid Angels zum Beispiel ist bei mir völlig nebendurch. Ja. Heute mittlerweile schon, zwischendurch mal. Aber ja, das ist... und was mich ganz interessant gemacht hat, vielleicht noch zum Abschluss, dass ich nicht zu lang werde, wo die Leute
meine Zuhörer sind gewöhnt, dass ich immer zu lang mache. Das gesagt hast, ja, die Schweizer Musik ist bei mir am Anfang auch immer so, es hat ja noch Schweizer Bands, das gibt's ja auch noch. Und heute, dank auch dem Blitzableiter, den ich mache seit 8 Jahren, weiss ich, dass die Schweizer Szene riesig ist, ein riesiges Spektrum hat und vor allem im Nien hinten nachsteht. Also ich weiss nicht, wie du das siehst, aber die Schweizer Szene ist grandios, muss man sagen, darf man sagen. Kann ich absolut unterschreiben. Auch durch die letzten Jahre mit Metal Factory habe ich sehr viele Schweizer Bands gelernt kennen, wo ich einfach müssen sagen, die sind grandios. Und sie sind vielleicht einfach, am falschen Ort daheim, für das es reicht, für riesig zu werden. Aber ich finde es cool, dass sie dran bügeln, wie sie authentisch sind und einfach ihr Ding machen. Ja, definitiv kann ich auch so umschreiben. Also das ist meine Erfahrung. Mir kommt fast die ausländische Musik fast ein bisschen zu kurz im Moment, weil ich eigentlich mich immer um die Schweizer Bands kümmere. Aber mir fehlt eigentlich nichts, muss ich sagen. Es hat wirklich unglaubliche Bands drunter. Und das gehört ihr immer wieder im Blitzableiter für die jetzt vielleicht das erste Mal am Reinhören sind. Darf ich noch ganz frech etwas einwenden zum Abschließen? Genau. Ist ja eine Frage nicht zu Schluss, aber sag mal, Oli, mach nochmal. Zum Abrunden von Propane. Als ich zuvorderst möchte stehen, Propane gehört dort nicht dazu, weil da bin ich vor ein paar Jahren am Metal Marmot in Frutigen und die sind, ich sage es jetzt mit dem passenden Wort, die sind so satanisch laut gewesen. Das hat nur noch breiert in den Löffeln, trotz Gehörstöpsel, und da bin ich früher heim. Okay. Und darum, jedes Mal, wenn ich ausgeschrieben sehe, Propane spielt er nicht mehr, denke ich, probiere ich es nochmal oder lasse ich es sein? Und bis jetzt habe ich es sein. Ich hatte jetzt das Gefühl gehabt, weil sie lange vor der Bühne fast umbringen. Also, mittlerweile bin ich auch nicht mehr ganz zuvorderst. Oder erst gegen Schluss, wenn die sie nicht mehr mögen, dann gehe ich auch wieder. Genau. Nein, die Schlussfrage vom Heavy Metal ist ja immer auch eine noch zur Metal Church. Unsere Gäste sind interessiert am Gespräch, das haben wir jetzt schon gehabt. Und Oli, mich interessiert einfach so deine Aussenwahrnehmung. Was nimmst du wahr von der Metal Church? Positiv, aber auch kritisch? Oder wie hast du es mit uns? Was nimmst du wahr? Also das eine, denke ich mal, was schon gut beantwortet, dass ich das Gefühl habe, ihr seid eine coole Truppe. Ich glaube, wenn ich das Gefühl habe, ihr seid alle doof, dann würde ich nicht hier hocken. Und hätte die auch nicht einfach stinkfrech angeschrieben, weil erstens meine ich das, was ich mache, ehrlich und probiere nicht einfach ein Sprungbrett irgendwie in der Metal-Community zu finden und denken, aber leck sie die hohl, die haben sie nicht mal geschnallt, sie vertreiben jetzt mein Zeug. Sondern, und das, was ich glaube, mit der Metal Church verbindet mich und hilft vielleicht auch ein bisschen zum bleibenden Frieden in mir, zu merken, dass sich über all die Jahre die ganze Haltung gegenüber am Metal auch so verändert hat, dass plötzlich, doof gesagt, Metal und Kirche auch fusionieren können. Also, dass man das nicht trennen muss, dass das nicht so beisst, wie man es früher eben gegen hat wahr machen. Das ist alles teuflisch, das ist alles Rotz, das musst du ja nicht. Und es gibt nur die Bibel und mit all diesen Drohungen, von wegen du kommst in die Hölle und dann nicht in den Himmel etc., das ist wie vorbei. Und ich habe Metal Church mittlerweile auch abonniert oder folge nicht, wie man dem auch immer sagt. Und ich sehe auch zwischendurch Sachen von dir, Samuel, schauen oder rein und habe schon gemerkt, dass du ganz spannend so mit eben Schlagwörtern, oder das ist auch das Falsche, wie sagt man, Psalmen oder einfach genau die klassischen Bibelverse, wie du das anders auslegst, als es noch zu meiner Zeit ist ausgelegt wurde. Und das ist für mich eigentlich sehr versöhnlich und habe ich auch das Gefühl, durch das kann ich absolut eben, mit euch jetzt hier auch kommunizieren und das Gefühl haben, das verbindet uns. Nicht alles, aber das verbindet uns und das ist für mich völlig okay. Und euch ein Auftreten, ich sehe das selber, ich sehe das jetzt aus der Sicht von Jugendarbeit, wie das ist mit teilweise psychisch nicht ganz auf der Höhe, wegen was auch immer. Und du erlebst es halt an Konzerten nachher, indem du dort bist mit der Metal Church und irgendwann durch machen wir ähnliche Bühne. Und ich habe einfach das Gefühl, wenn das gefragt ist und die Leute kommen, sei es noch durch und durch Metalheads, dann ist das völlig okay und dann muss auch etwas Gutes dran sein. Und darum kann ich jetzt auch nicht irgendwie sagen, ich sehe etwas Kritisches. Klar, das habe ich vorhin schon gesagt, der Inhalt vielleicht. Predigt ist Predigt auf eine Art, oder? Teile ich vielleicht heute noch nicht oder sehe es anders.
Aber grundsätzlich, ich meine, wir wollen den Leuten nichts Schlechtes, sondern eigentlich etwas Gutes. Und ich glaube, das ist das, was im Endeffekt ausmacht. Und darum, go for it. Also, ja. Schön, cool. Ich bin gespannt, was da wird sein. Oder auch was deine Gespendel aus der Metal Factory, die ich auch mittlerweile, glaube ich, alle kenne. Da würde ich sagen, über das Gespräch von heute Abend gehören, dass ich davon der eine oder andere allenfalls. Ja. Gell. Das ist gut. Hey, merci vielmals, Oli, dass du den weiten Weg jetzt von Brienz da auf Grenchen gemacht hast. Ja, heute war ein lang wegen dem Unfall, aber merci vielmals für die Einladung und es hat extrem Spass gemacht. Sehr schön, danke vielmals. Jetzt hören wir noch einmal Musik und dann reden wir mit noch heute geschwind, was in der Metal Church läuft und sonst und im Radio Blitz und so. Gell, schauen wir nachher noch geschwind. Genau, machen wir. Und damit wir schnell noch ein bisschen schnurren neben dem Ding, gibt es einen Master of Puppets, der geht 8,5 Minuten. Also da haben wir gut Zeit, dass wir da schnell nebendurch noch ein bisschen etwas diskutieren können. Und mein Gast darf dir noch ein Autogramm geben in mein Gästebuch natürlich. Also unser Gast, den wir heute haben, der Oli. Und dein Exemplar sicher auch noch signieren, oder? Vom natürlich, Buch, wenn ich sie als extra mitgenommen ist klar. Hey, cool. Schon ein Wunschlied zum Schluss, Master of Puppets vom Oli Heldstab. Ja, der geht, glaube ich, sowieso immer.
Master of Puppets, Metallica, bis fast ganz zum Schluss habe ich jetzt den dürfen spielen. 8,5 Minuten und es ist 2021, ja fast 22 ab der 9. Und wir hocken noch einmal da, wir wollen den Oli noch das Gerechtem verabschieden und noch einmal Merci sagen für deinen Besuch, also von meiner Seite, dass du im Radio Blitz Studio bist, am Blitzableiter teilgenommen hast, coole Sache, am 99. Ich habe zu danken, merci Nico. Ich habe gesagt, du hast vorhin gesagt, wir sind nicht alle ganz doof, aber heute sind wir nicht alle ganz 100, weil es ist der 99. Blitzableiter. Aber ja, Samuel, vielleicht noch schnell, bevor wir dich rausschicken, weil du hast doch noch einen weiten Heimweg, gib noch einmal schnell die Adresse durch, wo ich das Buch bestellen kann oder wo ich weitere Sachen über dich in Erfahrung bringen kann. Also, mein Buch, das gibt es überall zu bestellen, sei es Thalia, exlibris.cd.ch, was es da alles gibt. Wenn man mehr zugleich über mich erfahren will, dann ist es auf www.oliverhellstab.ch findet man das Buch auch und Konditionen dazu und Infos über mich. Samuel, was gibt es noch zu sagen? Was haben wir? Was läuft bei... Also merci Oli, ich tue dich jetzt offiziell verabschieden. Merci vielmals. Ich danke, merci euch zwei. Und Samuel, was läuft in der Metal Church? Ich sage dann auch noch das eine oder andere von Radio Blitz. Genau, also es ist ein Haufen, ich mache nur eine Auswahl. Ich bin natürlich noch einmal unterwegs. Der Sommer ist zwar so am Zenko, aber es gibt noch ein paar Open Airs. Ich bin an einem Neugang am Freitag. Am 20.09. noch an der Rocknacht Tenwil. Dort, also wenn ihr irgendwie mit mir noch wollt, an ein Festival, dann kommen wir an Beinwilersee in Aargau. Genau, das Spiel Chakra, Grand Design, Rockout und Fireborn am Freitagabend. Genau. Und dann haben wir auch wieder Heavy Sanctum nach der Herbstferien. Am 20. Oktober im Soho Zwangen an der Aare. Der Gottesdienst gestartet dann Cum Laude, unsere Freunde aus Basel. Und als Konzertband haben wir Dinner at 6. Das kennt man da oben noch nicht so. Das ist eine Rock-Cover-Band aus der Ostschweiz. Der dort, wo ich ursprünglich herkomme, genau. Manchmal hört man es ja noch ein bisschen. Und so gegen Herbst so ist ja dann wieder Halloween, oder? Und wir feiern als Metal Church nicht Halloween, aber wir machen All Hallows Eve. Wir geben dem Halloween die christliche Ursprungsbedeutung wieder zurück. Und wer Zeit und Lust hat, an dem Donnerstagabend ist es das Jahr, 31. Oktober, mit uns auf den Weg zu machen. Wir machen so ein bisschen Erinnerung an Menschen, die vor uns gegangen sind. Wir spazieren, es gibt ein Feuer am Feuer, es gibt natürlich Kürbissuppe, es ist Halloween. Genau, so ist das sicher auch etwas. Und dann haben wir ja dann nochmal ein Heavy Mental das Jahr miteinander ab. Das ist am 27. November und da haben wir jetzt wirklich einen Metal-Star-Gast aus der Schweiz. Wir haben den Demo Winkler, den Angus Mac6 zu Gast, ehemals Gloryhammer und Emerald als Gesprächsgast. Da bin ich auch sehr gespannt drauf. Und ja, merci vielmals dir auch, Samuel, und der ganzen Metal Church. Natürlich auch am Silas für das tolle Gespräch mit unserem Gast heute wieder. Und ich freue mich auch aufs nächste Heavy Metal. Und vielleicht schaffe ich es auch wieder mal an einen Gottesdienst von euch, weil dort hat es auch immer geile Bands. Ich komme ja hauptsächlich wegen dem natürlich, muss ich auch so sagen, aber es ist halt so. Und ja, Radio Blitzseite, ich weiss gar nicht, ob ich es heute schon mal erwähnt habe, aber die werden es gewöhnt sein, Donnerstag ab Mitternacht, das heisst also jetzt in 2,5 Stunden geht es dann los mit dem 80er-Tag auf Radio Blitz, und zwar 24 Stunden lang, ohne Werbung, ohne Wetter und ohne Verkehrsnachrichten. Nur 80er-Musik und das den ganzen Tag, also ab Mitternacht bis Mitternacht morgen, also von dem her, das seid ihr nicht gewöhnt. Ja, und dann gibt es ja dann irgendwann den 100. Blitzableiter und ich weiss ganz ehrlich noch nicht, wenn es der ist. Ich weiss noch nicht, was ich dann mache. Vielleicht gibt es ganz normale mit Gästen, mit Bands, was auch immer. Ich bin mit Expello dran, die bringen Anfang Oktober das Album raus. Ich bin dran mit anderen Bands, die zu mir kommen oder die ich gerne bei mir im Studio will. Also, ich kann es wirklich noch nicht sagen. Was es sicher nicht gibt, ist irgendein Rückblick auf 100 Sendungen Blitzableiter. Für das habe ich gar nicht Zeit, auf das alles zurückzuschauen. Irgendetwas Kleines muss ich dann vielleicht gleich noch machen, ich weiss es noch nicht. Ich hätte eine Idee, du könntest doch einen Abend machen, wo du lauter Songs spielst, die irgendetwas mit 100 zu tun haben. Das wäre jetzt meine spontane Idee. Das wäre auch noch eine Möglichkeit. Habe ich noch so weit noch gar nicht studiert, das könnte ich vielleicht auch machen. Oder ich mache Songs, die dann laufen, wenn ich 100 bin. Oder so. Ja, mal schauen.
Gut, Samuel, merci viel mal, bist du da gewesen. Ja, sehr gern gesehen. Und wir sehen uns und hören uns natürlich weiterhin. Unbedingt, genau. Für euch geht, merci Miko. Und bei mir gibt es wie immer auch noch einen Abschlusssong und ich habe euch ganz kurz wollte ich euch auch wieder zurückgehen auf die letzte Sendung. Smoke and Flame sind bei mir dann zu Gast gewesen. Endlich habe ich es geschafft, dass sie mal zu mir sind. Mittlerweile haben sie ihre Platte getauft, Speed of Light heisst das Ding, und ich bin an der Plattentaufe in der Mad Bar dabei gewesen. Junkie Rose haben eröffnet. Wenn ich da ganz einen ehrlichen Kommentar geben will, ist, hoffentlich findet ihr gleich den geeigneten Sänger. Sie sind nämlich auf Suche nach einem Sänger, also wesentlich interessiert. Und die Band im Oberland, wenn ihr die wollt unterstützen, im Berner Oberland, unter einem guten Sänger seid, dann die suchen einen, weil musikalisch ist es richtig geil gewesen und es hat einfach noch so der Zwick vom richtigen Sänger, guten Sänger gefällt. Aber nachher ist Smoke and Flame gekommen und die haben richtig abgeräumt. So richtig Glam-Rock, wie es sich gehört. Mit einem Sänger, der zwar selber gesagt hat, ja, hey, mit der Weltreise, die ich gemacht habe, hat zu meiner Kondition nicht ganz viel beigetragen. Aber mir ist jetzt nicht wirklich aufgefallen, dass er jetzt da ständig ausser Atem hat sollen sein. Geschwitzt haben wir alle, weil es ist heiß war wie verrückt. Zum Abschluss also vom 99. Blitzableiter schauen wir noch zurück auf die letzte Sendung und vor allem auf die Band Smoke and Flame mit dem Titelsong von ihrem neuen Album, oder ab sofort oder seit 2 Wochen überall könnt bestellen, kaufen, am gescheitsten bei ihnen, und dann lässt ihr sie noch gerade schreiben. Smoke and Flame mit Speed of Light. Und damit wünsche ich euch allen einen ganz schönen restlichen Mittwoch oben und eine schöne Woche noch. Es soll ja kalt werden. Wir sehen uns wieder, wir hören uns wieder. Das ist der Miku vom Blitzableiter. Tschüss zusammen. Thank you.